Absolute Mickersynchronität mit em Herrn Timmy Boy. So lob ich mir des. Kann nur gut werden. Kann nur gut werden, meine Damen und Herren. Kann nur gut werden. So, sag jetzt da mal selber was. YouTube sagt sehr gut. Dann sag ich auch sehr gut. Timmy Boy, Popoman, Rest vom Saufen. Hoi! Ich bin's, Birger Micka, 20 Uhr. Weiter geht's mit einem grandiosen Spiel. There is no, was für Spiel, Alter? Was für Spiel, ich versteh die Frage nicht. Mein Michael, wieder mal nicht dran denkt, dass in die ersten 2 Minuten keine YouTube-Alerts gingen. Lass mich kurz noch auf meiner Geburtstagskarten nachschauen, wie oft hab ich das seit der letzten Sommerpause gesagt? 4000. Mein Michael, merci für die Mitgliedschaft. Welcome to the squad. So, jetzt grüßen wir erstmal einen Haufen, damit nichts passiert. Habe die Ehre an die Nadine, an den Wurzinger, an den Balschmann, an den Scarecrow, an den Taluki, an den Cross, an den Nomid, an den Taluki und an den Firehunter, an den Hanuta, an den Kratzer, an den Forest Squad, an den Capricorn, an den Boselmortel, an den Wurzinger, an den Baumgartner, an den Cross, an den Zamperl, an die Misa, jetzt mach ich nimmer. Na, das ist schon mit der Hälfte von der Woche schon vorbei. Da fang ich nimmer zu lesen. Das ist echt anstrengend, immer sekundengenau auf den Donau-Button zu drücken. Ja, ich kann mir's vorstellen. Ich kann mir's vorstellen. Wenn man überlegt, wie viel Stress das ist, ein Haus zu bauen, kann ich verstehen, Timmy Boy. Kann ich verstehen. So, wir schauen mal aus, gut oder was? Kruzifix, schon wieder Micka. Wir haben doch das Spiel erst vor, ja. Irgendjemand im Chat. Irgendjemand im Chat muss, wenn ich in Zukunft anfange, wenn die Zeit so schnell vergeht, einfach sagen, hör auf. Lipsep! Habe die Ehre, Birger, es fucking ein schöner Stream. Nächste Woche wird hart das Pfingstfest in Bad Kötzting gehen. Und PS, schauen wir uns mal den kleinen Roguelike DLC von Resi 9 an. Für den ist jetzt grad keine Zeit. Bei uns ist nächste Woche Weinfest, das wird hart, ja, das stimmt. Da Gott sei Dank hab ich da noch eine Woche Urlaub, das ist gut für mich. Wir sehen wir uns übrigens nur noch diese Woche und nächste Woche. Dann bin ich mal kurz eine Woche fort und feier meinen Geburtstag vor. Das macht zwar überhaupt keinen Sinn, aber weißt du selbst, wie es ist. So, Lümsepp, vielleicht irgendwann. Aber nächste Woche am Mittwoch kommt das neue James-Bond-Spiel. Wenn es natürlich absoluter Schrott ist, dann brauchen wir wieder Lückenfüller und dann bietet sich der Resi 9 DLC natürlich an. Der Gänsel! 93 verdammte Monate. Kruzifix. Haut dritt auf einen schönen Stream. Ja, ich hoff's. Ich hoffe, ihr seid alle einigermaßen wach und dann schauen wir uns das Spiel an. Es ist schon die zweite Chat-Nachricht. Wie viel scheiß Werbung will YouTube vorm Stream noch reinscheißen? So lang, bis du einen Premium-Account kaufst, Herr Harry Proper. So einfach ist die Rechnung. Ganz einfach. Da kann ich leider nichts dafür. Timo, wehe, du hörst auf! So in etwa. Nein, das ist falsch, falsch rum. Falsch rum. Wie lang wirst du Subnautica 2 ungefähr spielen? Weiß ich nicht. So lange, wie es Spaß macht. So lang, wie es Spaß macht. Das geht meistens, sagen wir's so, das geht meistens so lang. Sagen wir, am Montag waren, glaub ich, 1000 oder 1100 Leute da. Sobald es nur noch 600 sind, ist Subnautica raus. So einfach läuft's. Wie schaut's bei Windhose aus? Oh. Bei Windhose schaut's gar nicht gut aus. Hab ich immer noch nicht installiert. Das hab ich einfach schon wieder abgeteufelt. Schreibt einmal jemand drei Ausrufezeichen, wer da irgendwas aktiv auf dem Server tut oder gemacht hat. Weil bevor ich jetzt dieses Behindi-Spiel nochmal installiere und auf den Server schaue und dann ist da einfach nix, dann kann ich's mir schenken. Mein Michael, Kruzifix! Raute LI, ja. Sitzt hier halt mein Hodern auf dabei. R, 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 Taste. Ne, das Invisible Hodern. I. Gut, dass nicht ausgesprochen. Mein Michael, 25 sind zu viel und du weißt das. Und mein Hodern ist auch weg. Wo ist der? Okay, alles, was ich sehe im Chat, sind drei Fragezeichen. Also schätze ich mal, dass wir Windrose nicht nochmal installieren müssen. Hab ich das richtig verstanden? Ich glaub schon. Tut auf dem Server noch irgendjemand was? Ich hab keine Ahnung. Ich hab nix da. Ich hab nicht mehr nachgeschaut. Ich sag's, wie's ist. So, hat er ihn wieder gefunden. Außerdem bin ich der Meinung, in Windrose haben wir zwar bloß das erste Biom gemacht und gesehen und das zu zehnt, total overpowered. Ich habe das Gefühl, ich hab das ganze Spiel schon gesehen. Ja, das nächste Biom ist dasselbe in Grün. Das dritte Biom ist dasselbe in Blau und dann dasselbe in Lila. Und dann haben wir fertig. Timmy Boy, aufhörst du wehe! Besser, ja, alles perfekt. Tschulaila! Danke für die Unterhaltung. Ich wüsste nicht, wie ich sonst mein Meisterstück fertig planen soll, wenn du nicht wärst, um mir die Nachtschichten zu versüßen. Wo Birger Bitches T-Shirt? Wo Birger Bitches T-Shirt? Zum 10. Jubiläum kriegt's ein Radetzky Marsch T-Shirt. Tschulaila, was für ein Meisterstück? Ich möchte mehr wissen. Hier. Hier, Starship Troopers Werbung einfügen. Ich möchte mehr wissen. Boop. Aber in den normaler Chat, bitte. Dankeschön für dein Zehner, is auch sauber, zwei, weißt du eh, was ist. Geilwölfi schreibt, was ist passiert, bin gerade erst einer. Ja, nix, das ist dasselbe, was jedes Mal passiert in den ersten 10 Minuten. Da, der Manfred Samek schreibt Birger. Wart, ich schreib auch was. Da. Hab auch was geschrieben. So, jetzt der Song dazu. Wieso aktualisiert sich der Chat nicht? Jetzt passt. So, wie schauen wir aus? Nadine schreibt, hab am Montag nicht dabei sein können, hab für meine Freundin da sein müssen, die hat ihr Kind verloren. Okay. Normalerweise ist das null Stress. Also, jeder kann hier einerschreiben, was er will. Aber ich war wirklich dankbar, wenn man sich in die ultra krassen Sachen einfach noch vielleicht 4 Wochen, 8 Wochen einfach dabei einfach nicht, natürlich nicht ignorieren, aber weißt du, was es ist. Was? Ich lach jetzt grad nicht wegen dem, was deiner Freundin passiert ist, sondern eher, was die Leute da schon wieder schreiben. Kommentare sind wieder 10 von 10. Ja, genau. Schau, ich brauch's nicht mehr sagen. Mehr wird heut zumindest nicht. Birger, was war denn dein Meisterstück? Mein Meisterstück ist ein bestimmter Online-Shop, den ihr nicht kennt. Das ist meine Doktorarbeit, die mein Leben so geformt hat, wie es heute ist. Das ist meine Doktorarbeit. Weiter möchte ich das nicht ausführen. So. Manfred, was ist denn mit dir los? Was ist jetzt? Birger, 10 Sekunden später Servus und dann schreibt der Manfred, wie lange war er nicht mehr live? Ich bin seit knapp 10 Jahren jeden Montag und jeden Mittwoch da. Ich weiß nicht, was, hab ich im Koma gelegen oder was ist da los gewesen? Der Online-Shop heißt aber nicht Birgerware, oder? Nein. Eher nicht. Also den mach ich den nicht selber, das ist ein Spreadshirt-Shop. Birger hat Only Games erfunden. Jetzt wäre ein guter Moment für Werbung. Stimmt, warte, ich drück hier. Stimmt, tatsächlich, steht da, da steht, jetzt wäre ein guter Zeitpunkt, Anzeigen einzufügen. Je mehr Zuschauer die Anzeigen sehen, desto mehr verdienst du als Creator damit. Versuch es einfach mal. How about no? So, schließen. Stadi! Chef, bin heit nur auf oam Ohr dabei, muass bei Annex weidermache, lachender Smiley. Das kann ich 100 Prozent verstehen, weil der Soundtrack in Annex, der ist wirklich brutal. Das kann ich nur nachvollziehen. Stadi, merci dir. Eskaflaut! A fettes Danke an dich. Ich weiß nicht für was! Alter, Leute. Ich hab schon tausendmal gesagt, aber ich sag's noch tausendmal. Bei mir bedankt sich gefälligst überhaupt gar keiner. Ich sitz da und spiel Computer und bin behindert. Das war's. Das ist keine Leistung. Weiß ich nicht. Meine Damen und Herren, ich sag merci, Dankeschön. Da hat der Dani mit 7 Monat. Merci für den Resub, Kuss auf die Nuss. Jetzt, ja. Der Michel schreibt, ja, was sag ich? Legend of the Secret, jetzt kommt der beste Teil vom Spiel. Weiß ich nicht, was das bedeutet. Ah ja, Birger, vergiss deine Produktplatzierung nicht. Haben wir irgendwas, was ich Produkt, ich kann meinen Wurstsalat da, der noch neben mir steht, in die Kamera halten, dann kann ich den vielleicht vorher, aber da hab ich leider keine Rechnung mehr. Birger, wann warst du mal in Wien? War letztes Wochenende. Super Leute und sauguter Kaffee. Sau, jetzt weit weg, Alter. Was du in Wien? Da denn da? Was tut man in Wien? Da will ich nicht hin. Hey, der Annex Soundtrack hat gleich viel Text wie die spanische Nationalhymne. Und um was geht's in dem Game? Wär funny, wenn's so wäre wie das mit der Kokosnuss. Na, null. Null, das hat überhaupt nichts damit. Meinst du Peak? Nein, es hat überhaupt nichts damit zu tun. Es ist mehr Point-and-Click-Adventure. Auf eine extrem clevere Art und Weise. Das ist wieder eine Perle, die wir auserzogen haben. Hast kein Spezi mehr? Oh. Hey, hab ich vergessen. Sag ich, was ist. Aber ich hab so viel Wurstsalat eingefressen in mich, dass ich jetzt grad keinen Durst nicht hab. So, jetzt pass mir auf, wer ist denn jetzt da? Frau Tittensee, die ist auch noch da! Merci für den Zwickel, ich bin auch noch da, ich bin mit meinem Sohnemann am Start. Um Gottes Willen, wie alt ist denn der? Hoffentlich so jung, dass er noch nichts versteht, oder so alt, dass es wurscht ist. Kev, merci für den Zwickel. Holmi, merci für den Zwickel, danke Birger. Okay, ja gut, dann halt Dankeschön, was weiß ich, was soll ich machen? Birger sein Meisterstück, der Ingame Store in Skull and Bones. Hat Skull and Bones einen Ingame Store gehabt? Ich weiß es gar nicht mehr. Zwar mit Sicherheit, ja, aber ich weiß es nicht mehr. Ich hab keine konkreten Beispiele mehr. Was man tut in Wien, ein Bosner fressen und ein Melange saufen. Und für das fahr ich 1000 Kilometer, das glaub ich nicht, mein Freund. Die trink ich lieber daheim. Da trink ich lieber daheim 20 und friss 20. Herr Gandre, merci für den Zwickel. Doch auch an dich kann man merci sagen, friss. Ja, das kann man machen. Aber dann bist du halt ein Depp, wenn man zu mir merci sagt. Oh, der Zangelsepp. Hab gestern mit Eve angefangen, heut ist mir Hirn Brei. Welcome, welcome. Übrigens, Eve, Alpenbund, sucht immer noch Mitglieder. Falls wir irgendwelche Eve-Veteranen haben. Ja, so zwei, drei Leut kann man schon noch brauchen, so ist's net. Mit ganz komplette New Bros ist ein bissel schwierig, weil wir einfach im Nullsec umeinander gichteln und so. Das dauert ewig, bis ihr da runnerkommt, und ansonsten ist keiner da. Das ist ein bissel schwierig. Aber es haben sich nochmal zwei Leut gerührt in-game, die mich angeschrieben haben. Einen seine Einladung kann ich leider, also Korb-Bewerbung kann ich leider nicht annehmen, weil er noch in einer anderen Korb ist. Ich hoff, der rührt sich nochmal. Und was der andere, ich glaub, Holzente oder so, in Liedschrift geschrieben. Da bin ich mir nicht sicher, ob's ein New Bro ist oder ob's ein komplett Dings ist, was das eben ist. So! 10 noch ist, Freunde, so ein Spiel mehr, hätt ich gesagt gehabt. There is no game. Was für Game? Wir spielen heut kein Spiel. So, wo haben wir letztes Mal stehen geblieben? Letztes Mal hat's uns, glaub ich, aus der Badwanne rausgesaugt oder irgend so ein Scheiß. So, warte mal, jetzt schalten wir mal das um. Das ist einmal das erste. Hier, Stream-Spiel. Dann machen wir, was ist denn das wieder? Ting. Wieso heißt das Spiel Ting? Ting, gell? Ja, du weißt es, aber es ist. Ja, du weißt es, aber es ist, ne? Muss ich jetzt da wieder eintappen. Warte mal, jetzt erzähl mir was. Ich tu mich wieder auf der anderen Seite um, ich weiß es eh, wie es ist, weil das ist, na. Ja, okay. Ich hör schon wieder auf, jetzt chill. So, horizontal spiegeln, so. There is no game. Donations kassieren und dann Stream beenden. Ja, eines Tages, das sag ich schon seit 8 Jahren, eines Tages werden wir's so machen. Geb ich 10 Minuten online, kassier's Geld und schleich mich wieder. So, wo haben wir stehen geblieben? Nee, sicherlich nicht in der Länderauswahl. Aber wenn du das hier lesen kannst, verlasse das Programm. Da waren wir schon. Ich hoff schon, dass das gespeichert ist auf irgendeine Art und Weise. Wir werden sehen. Draw me a pixel. Ja, das haben wir doch schon alles gehabt. Jetzt weg da. Weg. Wo geht's weiter? There is no game. Nicht klicken, um zu starten. Ich klicke trotzdem und starte. Nutzlose Optionen. Hier lang. Kein Spiel hier. Ich drücke mal da auf hier lang. Verlassen? Ja, nein, natürlich nicht. Kein Spiel hier. Mal drauf. Ah, da schau her. Hinter den Kulissen. Mise en abyme. Weiß ich nicht, was das heißt. Und da haben wir der Gute, der Böse und die Prinzessin. Kapitel 3, meine Damen und Herren, los geht's. Warnung! Dein Fortschritt im aktuellen Kapitel geht dabei verloren. Möchtest du wirklich fortfahren? Tu mir nein, aber wenn ich da unten einfach auf Weiter drück, haben wir in dem dritten Kapitel noch irgendwas gemacht? Ich glaub nicht. Ich tu einfach auf Weiter, das wird schon seine Richtigkeit haben. Flying Squirrel Interactive. Jetzt richten wir erstmal den Monitor gescheit hin und dann sehen wir schon. Ja, das haben wir noch gesehen, glaub ich. Legend of the Secret. Legend of the Secret? Ah, this still isn't our dimension. Getting home is going to be more complicated than I thought. Ich nehme an, wir müssen mal. Is that the start button? Kann man wieder am Logo irgendwas umeinander klicken? Ich weiß nicht, schauen wir mal. Start! You've been able to interact with the interface of this game? That will probably help us. Ah! Zeitwind Sepp! Zelda, Link to the Past! Das wissen wir schon. Oh! Oh, das schaut wirklich so fast so aus, oder? Merci für den Zwickel. Ruhe jetzt. This looks a lot like an RPG. This looks... It's exactly the kind of game I was destined to become before I was abandoned. Let's start by waking up this character. That's what you always do in these games. Hero, wake up. Hero, wake up. Wake up. Wake up. Wake up! Ja, Philipp der Vlogger, nein, das war nicht auf Deutsch. Ich hau den Home-Button einfach kaputt! Held, was war das? We've got to read? He's not even voiced. Wir müssen lesen. Diese Stimme. Bist du das, Gaia? Geist der Erde? Yes, yes, it's us. It's me. Du hast eine ziemlich tiefe Stimme für eine Göttin. I'm not feeling well. Was geht hier vor? Die Prinzessin ist in Gefahr. Entführt von dem berüchtigten Dark Lord? Oh, der Dark Lord. Und gefangen gehalten im Dimensionstempel. Dimension door? User, that must be our way out. Yes, hero, that's it. Let's go rescue her. Davor muss ich aber die 12 heiligen Federn finden, die auf der ganzen Welt verteilt sind. Warum, wissen mer net, aber er hat recht. Und acht kitzlige Wächter erschlagen. Und was noch? Und 50 Sonnenfragmente finden. What? I say we go straight to the Dimensional Temple. We will figure it out when we get there, okay? So. Ich dät jetzt gern. Die Tür ist verschlossen. Ich seh da en Schlüssel da hinten. Find the key. It must be around here somewhere. This one's not the sharpest knife in the drawer. Muss ich aa irgendwas tun, oder was is so? You're stupid then. Why are you looking at me? Where could he have put the key to that door? Are you the one who's making everyone jump, user? Ah, okay. Also, mal kurz erklärt für alle, die überhaupt net wissen, was überhaupt los is. Allen dät ich sehr, sehr, sehr schwer empfehlen, den Stream von Montag vor einer Woche anzuschauen. Mir hammer jetzt in Kapitel 3 und alle drei Kapitel sind net komplett unterschiedlich, aber mir hammer jetzt da wieder in komplett was anderem. Ich kann's ehrlich gesagt net so richtig erklären, was das ist. Es is e Spui, aber es is koi Spui. Es erinnert mich am meisten an e Point-and-Click-Adventure und einfach Rätsel lösen. Wie zum Beispiel jetzt so lang auf dem Home-Button da drauf rumhauen, bis er runterfallt. Dann kann man mit den Items interagieren und damit irgendwas machen. Wie zum Beispiel fallen lassen. Da is irgendwo. Wahrscheinlich müssen wir das Ding zu irgendeinem bestimmten Zeitpunkt. What have you done? En Original-Zelda-Schatzkistenpunkt hammer net nehmen können. Das ist Opas Truhe! Sie war auf dem Dachboden gelagert. Den hammer jetzt kaputt gemacht anscheinend. Open it. Maybe the key's inside. Na, ein riesengroßer Zweihandhammer ist drin. Opas Schreinerhammer. Das ist komisch. Scheint kaputt zu sein. Wie kann ein Hammer kaputt sein? Looks like Mr. Glitch has been here. Mr. Glitch. Ist schon okay. Mein Mut und mein Wille reichen aus. Ja, und die Kraft der Freundschaft. Especially a key. So, wir brauchen einen Schlüssel. So, jetzt haben wir zwei Items. Und das Item ist vom Glitch befallen. Den haben wir letztes Mal auch schon gesehen. Der macht dann ein paar komische Sachen. Aber ich hab so das Gefühl, dass wir. Warte mal. Oh, das ist der Schrumpfhammer! Did the glitchy hammer do this? I suspect that it shrinks the sprite it hits. Oh, I thought I saw the key behind the dresser. Hinter der Kommode? Ja, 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 ich komm schon. So, jetzt machen wir das klar. Ich komm nicht dran und dann lassen wir ihn runterfallen. Haha, schau hin. Absolutes Pro-Gaming. Ich hab ihn! It's about time. Wurde aber auch Zeit. Go open the door now, hero. Kann man da irgendwelche Sachen klar machen oder so? Kann man Hero klar machen? Nein, en Hero kann man nicht klar machen. Das Bett kann man auch klar machen. Truhe kann man klar machen. Perfect. We can finally get on with the game. The quest, I mean. Und so ist das ganze Spiel aufgebaut. Lauter ganz ungewöhnliche Rätsel und komische Sachen, auf die du erstmal kommen musst. Und ich mag fast behaupten, dass das Ding halt wirklich ausschaut wie die Startzone von Legend of Zelda: A Link to the Past. Do you have anything sharp to cut them with? Das Schwert des Lebens könnte es tun. Die Dorfbewohner sagen, es befindet sich auf der magischen Lichtung im Westen. The Sword of Life? Yeah, that sounds like a good idea. Und mir kemmen eam da net direkt. Be careful! Da is e Loch gewesen. Ich glaub, da is sogar im Original e Loch. Was ist passiert? Did you not see the hole? Ich muss vorsichtiger sein. Rennt er jetzt wieder einfach wie ein Vollidiot da nach links, oder? Warte, ich steck einmal da den. Kann man da Sachen springen lassen, ne? Ja, genau. Was haben wir da? Ja, Kruzifix! What? Oh, kann man das Loch vielleicht kleiner machen mit dem Hammer? Ist das jetzt ein Todesloop? Was ist passiert? Ja, laber nicht so viel, dann geh wieder raus, das Loch. There's one hole in the path and you fall right in. Diesmal wird es mich nicht erwischen. Wie? Das Loch nicht erwischt die? This game, Legend of the Lemmings. Und lass man umspringen. Warte mal. Na, also, Kleiner mache kann mer's net, aber mir lassen mer eam springe. Jetzt pass auf, wenn er dort is. Stop! Oh. Don't go falling in that hole again. Was für ein Loch? Halt doch dei Maul! Just not move until we find a solution, okay? All right, we're gonna have to cover that hole. But with what? We have to cover that hole with the stone. No. Was hammer da? Mir müssen halt wirklich 50 Sonnenfragmente, Federn, kitzlige Wächter und so finden. Und da herum hammer sogar e Map. Okay. So viel dazu. We could build a bridge. Jetzt hab ich net aufgepasst, was er sagt. So, was kann mer da jetzt da so tun? Der Glitchhammer. Glitchhammer, kannst du irgendwas tun? Nein, das haut net hin. Mit der Karte abdecken. Let's try to find a board somewhere. Lass uns nach einem Brett suchen. Mir brauchen irgendwie irgendwo e Bredel. Even if there's something written on it. Aber da kann ich nix mache auf der Karten. Kann ich da erinnern? What? Oh, this is no time to be taking apart the interface, user. You can see that this character needs our help. Okay. Wer den Weg weiß, bitte Klappe halten im Chat. Unter der Feder bröselt's. Da bröselt's tatsächlich. Das hätt ich jetzt net gesehen, Springi, tatsächlich, das is richtig. Oh, das war leicht. Smart. Das is aber was, das hast gewusst. Das glaub ich dir einfach net, dass du net gewusst hast, dass die Karten da drüber gelegt gehört. Wer auch immer das grad geschrieben hat. Wer hat das geschrieben? You will probably have to unlock Die Karte sah so schön viereckig aus. Ja, aber die anderen Elemente, nein, das glaub ich dir net. Nein, I don't believe you. Nein. So, jetzt hab ich wieder hinten und vorne net aufgepasst. Ich bin mir sicher, dass er keine Intelligenzpunkte hat. So, was müssen wir tun? Then, how are we going to get through? Those lily pads aren't there by chance. Ja, aber was kann ich mit denen tun? Tu ich so machen? Dann werden sie ja bloß klar. Das hilft mir ja net weiter im Leben. Schau mal, machen wir mal beide klar. Werden die wieder groß nach einer Zeit? Die anderen Sachen im Haus sind langsam wieder groß geworden. Ja, aber das hilft mir net. Oh, warte mal. Nein, die Steine kann man net wegmachen. Zaun kann man net interagieren. Mit den Pflanzen aa net, mit dem Gegenüber aa net. Was haben wir da hier drin? Wir merken uns einmal den Amboss da oben, wenn ich da aufmach. Dann muss man garantiert irgendwas da eine zum Hammern legen. Hundertprozentig. Schauen wir nochmal, was da passiert. Da passiert eigentlich nix. Dass das da so bröselt, das is aa ein guter Hinweis. Oh, I thought I saw something jump. It must have been a fish. There! I wasn't dreaming. Something definitely jumped out of the water. Okay. Jetzt pass auf. Wir kommen. Was? Nein. Ich möcht nochmal die Schatzkiste haben. Okay, die wird immer größer. Nein, das haut net hin. Ich glaub, ich weiß wie. Jetzt pass auf. Jetzt pass auf. Wie oft muss ich das Home droppen, bis die Kisten kommt? Eins, zwei und beim dritten Mal kommt's. So. Eins, zwei, okay. Eins, zwei, drei. Achtung, Achtung. Da mein ich, müsst ihr euch schon mehr einfallen lassen, Freunde der Sonne. But where did it come from? Sieht aus wie die königliche Truhe aus dem versunkenen Palast. Das ist absolutes Pro-Gaming, meine Damen und Herren. Hallo? Direkt, Alter. Was kriegen wir? Das Monokel. Es gehört dem König des Abgrunds. Es sieht auch zerbrochen aus. Wie schade. Ich hoffe, mit dem Schwert des Lebens ist alles in Ordnung. Wearing a monocle underwater? Was kann das? Anyway, now we've got another glitchy object. Das is noch mehr glitchy Object. Was tut das? I wonder what this one does in this world. Oh, das macht Sachen größer. Oder? Das hab ich schon richtig gesehen. Ja, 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 macht Sinn. Aber das interessiert uns jetzt grad einmal net. Die Frage is jetzt, wie wir wieder umkommen, weil mein ursprünglicher Plan war eigentlich gewesen. Ah, the monocle enlarges the sprites, and the hammer shrinks them. Very interesting. Very interesting. These two tools are going to be very useful as we move through this world. And of course, you will be able to create chaos, as usual. Jetzt pass auf, was passiert jetzt, wenn wir das, können wir die Truh jetzt da umeinander fahren? Tatsächlich. Oh, the weight of the chest sank the lily pad. Ja, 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 ja. You're more talented than I thought. Ja. Good. Now we're making progress. Absolutes Pro-Gaming! Master-Schwert. Das legendäre Schwert des Lebens. Looks more like a copy of Excalibur. Kannst du es hier so groß machen, dass es übers Wasser reicht, Steffi? Ja. Erledigt. Schlauer Birger einfach. Schau dir das an. Es war aber ein bissel too obvious. Oh. Ich kann nix machen, solang da hier Sanduhr is. Es steckt fest, ja, wer hätte das gedacht? Try harder! Try harder. Ich schmeiß einmal das. There must be some muscle underneath those pixels. Müssen doch irgendwo Muskeln sein. Können wir ihn größer machen? Ich kann fühlen, wie sich das Schwert bewegt. Noch ein bisschen und ich kann es rausziehen. We should give him a hand. Vielleicht größer machen und einen Stor fallen lassen. Warte mal. Ja! Außer meinem Schuh! Yes, keep it up! Ja! Hier. Schwert kleiner machen, hab ich zuerst auch gemeint. Aber das Schwert kleiner machen ist schlecht. Unbelievable! Unbelievable! Weißt du, was das bedeutet, Gaia? That you're the most incompetent hero in the history of video games? Wahrscheinlich. Aber es bedeutet auch, dass das nicht das Schwert des Lebens ist. Wie? Ich werde nie in der Lage sein, die Prinzessin aus den Fängen des Dark Lords zu befreien. Alles wegen ein paar Büschen. Ja, wie, wir werden doch mit der The sword of life, what could it be? Kann ich jetzt da nicht, kann ich jetzt da nicht? Gaia, hilf mir, ich flehe dich an. Spende mir Trost, Kraft, Tapferkeit und die Kraft der Freundschaft. Oder eine Heckenschere. Du wirst doch wohl mit dem Schwert jetzt da die scheiß Steine zusammenhauen können, aber was ist mit dir? What are we gonna do with this broken sword? Da ist es abbrochen, hab ich das jetzt richtig verstanden? Could we use it as a tool? Warte mal, machen wir's nochmal groß. Hauen wir's rein? Ich interagier da auch nicht mit dem Schwert, sondern mit ihm. Was ist? That jar completely crushed the tip of the sword. Now there's no way we're gonna be able to cut anything with. Ja, aber jetzt ist es Schaufel. Chill. Okay, das hat schon mal funktioniert. Jetzt warte mal, wir können mal noch andere Sachen ausprobieren. Vielleicht mal größer machen? Na. Na, der macht ihn wieder klar. Heilige Federn. Machen die auch irgendwas? Na. Schraube bei den Herzen? Tatsächlich, da ist eine Schraube bei den Herzen. Ha! Die hätte ich da jetzt lang gesucht, sag ich dir, was ist. Interface, user. Walleck, was ist das? An interface that strangely resembles a sword? Could it be? Master-Schwert! Danke, oh Gaia, für dieses Geschenk der Götter. Es ist so geil gemacht einfach. Also, weil vorher hab ich im Chat einmal gesehen, ob ich den Typen steuert. Nein. The legendary sword of life. Wirklich? Es sieht aus, als stamme es aus einer weit, weit entfernten Galaxie. Not that far away, Galaxis! Believe me. Ich werde es versuchen. Hammer, ja! Also ich steuer den nicht. Er rennt da selber umeinander. Ich bin bloß der passive Zuschauer und kann da ein bissel mit die Items einigreien und so. Es funktioniert. Lass uns diese dämonischen Kackdings-Dudel die dei. I don't believe it. He's doing it on purpose. There's no other explanation. The new way of shortcut. Ich habe es tatsächlich absichtlich getan, um Zeit zu sparen. Nicht schlecht, was? Ja, dachte ich mir. Schöner Shortcut, gut gemacht. Grüne Landschaft. Blub, blub, blub. Und jetzt geht er noch rechts und haut Zeig zusammen. Gsichtsgrätschen, Birger, subtiler Hinweis, dass ich heit Geburtstag hab. Sollst es haben von meinem Rudel, den ich nicht besitz. Warte mal. Also, ich schleich mich zum Nachschausgrot, vergiss nicht, dass wir dich erinnern sollen wegen Windrose. Cheerio! Merci dir, Fridolin, du auch. Christi, du Zigeuner, auch geht das lustige Handyspiel weiter. Das ist schön, dass du mich gesehen hast und viel Spaß. Ich hab dich gesehen. How original. So, Konzentration jetzt. Leit, danke schön. Schluss damit. So, was tun wir mit dem? Den machen wir erst mal klar und uns machen wir groß. Schau hin! Oh oh. Monolog wieder klar. This is the longest fight ever. The longest fight ever. They're not even doing any damage. Oh, tut mir leid, ich bin eingenickt. Du Huren. Da oben haben wir auf alle Fälle irgendwas, ne? Ah, this duel is endless. We've got to find a way to get rid of this enemy. Machen wir mal ihn groß. Sieh dich doch. Ah! Du bist so klein wie ein. Werde dich zertreten. Ah! Mach dich wieder klar! Warte mal, vielleicht ihn groß machen und uns. Dann drunter laufen. Na, aber wir kriegen ihn so dazu, dass er nach links geht. Was hilft uns das? Was hilft uns das, dass er dann das Gehen anfängt? Sollen wir mir nicht so Typen, heilige Federn, sollen wir mir nicht so. Ist das ein kitzliger Wächter oder was ist denn mit dem? Er redet was von Kitzeln, aber ich hab keine Ahnung. Das Seerosenblatt. Ah, warte mal. Ja, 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 machen wir so. Das hilft uns aber nicht weiter. Das hilft uns aber generell nicht weiter, ob das jetzt groß oder klar ist. Wir prügeln jetzt da auf dem einmal noch. Ich hab eine Idee, aber versuch's ruhig weiter. So, wir haben drei Sachen zum Interagieren. Mir. Das war eigentlich das Logischste so. Aber das interessiert uns nicht. Was hilft uns, dass der nach links geht? Mit der Lupe und Sonne verbrennen? Ja, Agony of Pit, glaub ich dir auch nicht, dass du das nicht gewusst hast. Glaub ich einfach nicht. Ja, wir müssen mal aber da oben, also in die zweite Linie. Ja, so, was bringt die Feder, wenn's groß ist? Nix, gell? Schauen wir mal, wie wir's klar machen. Den Sonnenstrahl hat man vorher schon gesehen. Ja, ist mir einfach nicht aufgefallen, sag ich dir, wie's ist. Aber nein, hat nix, hat nix. Der macht das bei der Feder kaputt. Oh! Ja, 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 stimmt. Ich hab zwar nicht aufgepasst, wie. Wenn er da so haut, oder was? Ah, Feder drauf. He's not gonna stop breaking everything. Sehr schön beobachtet. Das hätte ich jetzt nicht gesehen. A feather. Ah, this is no time for chickening. What was that noise? I must have been dreaming. Okay. Komm mal her. Was kenne mer mit der Feder noch mache? Feder auf uns? Was kann die scheiß Feder? Muss awwer zum Kiste, awwer des interessiert en net recht. Wart emol, kenne mer nochmol klar mache? Na, dann mache mer nochmol groß. Na, interessiert en aa net. Na. Irgendwas umniesen. Wart emol, vielleicht kenne mer des Ding do klar mache. Un dann. Na. Ich hätt jetzt gemeint, die Seerose vielleicht klar mache un dann awwerblase eins. Mache mer nochmol größer. Okay. Un jetzt mache mer eam klar un uns groß un eigentlich müsste mer eam doch jetzt do drüber hauen kenne. Oder drüber. Ah, wart. Ja, ja, ja! Ja, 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 ja! Wächter, was? Ich stecke fest! Ja, jetzt hast du en Trick, du Trottel. Mach ich di klar. Könnte mir mal jemand helfen? Nein, des mache mer ganz anders. Jetzt pass auf, jetzt mache mer des Bladel klar. Das ist lächerlich. Oder mir mache eam groß, dann geht er unter. Ich habe einen Kampf zu gewinnen. Was für eine Zauberei soll das denn sein? Nein, ich kann mit der... Ich kann nicht schwimmen. Ja, wir... Wart. Mache mer en groß. Un dann lasse mer en springe. Das passiert denjenigen, die es wagen, es mit dem Helden mit dem legendären Schwert aufzunehmen. Well done, hero. All that's left to do is to get across that lily pad. Sieh, die Spiele han so schee gemacht. Des is, weißt, du musst dir den Scheiß erst mol ausdenke. Des is des, was mir am allermeisten fasziniert bei sowas. Es is super nice. Um Gottes Willen, es wird ja von Fenster zu Fenster wird's ja komplizierter. Das ist der Eingang zum Dimensionstempel. It's about time. Hier wird die Prinzessin gefangen gehalten. Doch der Durchgang wird sich nicht öffnen, solange wir nicht die 12 heiligen Federn gefunden haben. 12. Und diese 50. Forget about that lame stuff. Ja. Look, there's a bomb over there. We're going to clear the way gracefully. Look, there is a bomb. Ich weiß nicht, ob das eine gute Idee ist. Trust me. Trust me. Oh shit. Das sticht. Yeah, your health has decreased. We will have to be careful. Geht er do vielleicht schneller? Na. Aber da, ich hab kaum etwas gespürt, aber da, ah ja, ich werde immer stärker. That much is obvious. Kleiner mache. Jetzt wenn mer die groß mache, dann sterben mer. Aber wie kenne mer do um jetzt? Wart emol. Mir kenne die Fassel wahrscheinlich aa wegsprenge, oder? It's too far. He will never make it to the door in time. Could we give him a shortcut? Arbeite dran. Jetzt sterben mer glei. Aber ich komm deswegen aa net hinterdran. Mache mer's so. So. There you go. Michael Bay had better watch out. Gute alte Michael Bay. Ja, easy, Alter. Um Gottes Willen. Dimensionstempel. Prinzessin. Prinzessin. No princess in sight. No dimensional vortex either. We're gonna have to work our way through this temple. Ich würde ja gerne, aber die Tür ist verriegelt. I'm guessing these switches aren't there just for decoration. Schalter? Oh ja, dieser Schalter muss wohl die Tür öffnen. Schau mal. Oh no. Nicht gut. Hero? Ich mach mich mal groß. Wir müssen vielleicht eine Weile warten. I'm not sure it's a good idea to stay here. How about we leave this dungeon slowly? Very slowly. Komm schon, Gaia, wir müssen eine noble Quest abschließen. Ich bin sicher, dass sie irgendwann aufgeht. Also müssen mer eigentlich bloß noch was auf diesen Schalter da drauf. Was is denn das da herum? Weiß ich net. Okay, das mit dem Feuerzeug, da kann ma interagieren. Was passiert da? Kann ma groß machen? Kann ma klar machen, wenn ich das fallen lass? Oh. Stop it, user! You're making things worse! Ich habe ein Geräusch gehört. Das muss die Tür sein. Ja, ja, mit Sicherheit. Was? Und nochmal. Wie oft werd ma das wohl machen können? Look at all those snakes. It's not funny. Especially not for him. Irgendwann fallt da schon a Schlang auf. There are even more reptiles than in the Lost Ark. Was, was, was? Mehr Reptiles als in The Lost Ark? Jetzt fallt da mehr Schlang da auf, ey! Es ist so still. You decided to sabotage the adventure, didn't you? Jetzt halt. Und jetzt machen mer's groß. Diese Tür wird sich jeden Moment öffnen. Ja, aber. Groß machen? Has it stopped raining snakes? Groß machen und dann runterwerfen? Good thing. Ja! Honestly, I liked it better when it was raining croissant. Wieso geht jetzt die scheiß Ding net auf? Was is mit dem Ding da oben? Kann ma nix machen. Sonnensymbol, ja, ja. Oh, stimmt. Mir haben ja das Ding da auch noch, ja, okay. Okay. Moment mal. Gesehen? Da muss ich a bissel auf die Seiten gehen. Ich kann da irgendwas machen. Aber ich versteh net ganz was. Geht das da, hä? Aber das macht keinen Sinn. Was kann das bedeuten? Wir haben da ein Monokel, wir können da Sachen brennen. Eam klar machen, der druckt ja immer noch den falschen Schalter. Ah, vielleicht müssen wir, jetzt wart einmal, jetzt warten wir mal, bis er groß wird, vielleicht müssen wir die Schalter gleichzeitig drucken. Und nicht erst den einen und dann den anderen. Jetzt pass auf. Machen wir die Schlang groß. Hopseln. Okay. Okay, bin schon am Start. Alle Schlangen hat's einfach zerrissen. Es waren Luftschlangen. Es hat nur ein wenig Geduld erfordert. Ja, ja. Did you notice anything in the room? Ja, da war noch ein Schalter. Nein, nicht den anderen auch noch. Wahrscheinlich eine Falle. Ja, ja, mit Sicherheit. Wir kommen der Prinzessin näher. Ich rieche ein I think it's probably coming from the sewer. Oh, come on, a big guy like you. Okay. Besides, it's not completely dark. You can see a little bit. There's a locked bus door, a switch, a pause button. Oh, no, that one's mine. Achtung. All right. Wir schirmen das Bladel da um. Und dann machen wir diesen hier. Can you light the way for him? Ah, und jetzt aufbrennen? Ja, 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 ja. You did it! Wie gut! You're a real Robinson Crusoe, user. So. Unfortunately, the room doesn't look any brighter. Jetzt ist die Frage, jetzt kann man das größer machen. Ja. Und dann schirmen wir wieder zurück aus. Danke, Gaia! What? Oh, very clever, user. Und immer weiter. Und weiter. Und weiter. Und weiter. Oh, wieder groß machen. Ich hab Angst! Jetzt haben wir irgendeinen Schalter wieder gedrückt. Was ist denn jetzt wieder? Ah, da kann man. Okay, okay. Sonne- und Mondtempel. Something happened in the other room. Schnell, sehen wir nach. Ja, da lassen wir jetzt einfach das Licht ausgehen und dann hilf mir, Gaia. Ich hab Angst. Lauft er dann wieder zurück aus, oder was tut er denn? Naja. Schickt man manuell heim. Oh, ich tu die Items wieder da um, damit ihr was sehen könnt. Okay. So. Looks like a switch puzzle. They're so overrated. Fantastisch, ich liebe Schalter. What enthusiasm. So, er geht jetzt da die ganze Zeit rundrum. What is he doing? Or if it makes him happy. Hammer mir irgendwas Neies gekriegt? The switches look old. Okay, mache mer's kaputt, oder? Wart einmal. Ah, we just figured out how to activate those old switches. Well, that wasn't the right combination. You will have to do better than that. Ja, woher soll denn i die Kombination wissen? Seid ihr besoffen? Ah, he's giving me the runaround. Die sollen in den Ecken vielleicht ein Tipp. Eins, zwei, drei, vier. Aber woher soll i wissen, was für e Stor zu welcher Säule gheert? Eins, zwei, vier, drei. Eine kaputte Säule links oben, da sind drei kaputte Säulen links oben. Es ist nur. Also entweder rechnet man in ganze Säulen oder in kaputte Säulen. Ansonsten ist es. Hat er irgendwas vom Uhrzeigersinn gelabert? Ich mein, woher soll jetzt i wissen, der unterne Schalter da? Zu welcher Säule gehört der? Gehört der zu der? Gehört der zu der? Wo steht denn da keine Zahl? Ja, machen wir das mittlere Feuer groß. Guter Punkt, aber nö. Oh, glowing runes. Looks like the puzzle's slowly coming together. Was soll mir denn das helfen? Was sind denn das für komische Symbole? E. Schau mal. Nein, das hilft uns nix. Feuer schrumpfen, ja, ja. Aber was, die Symbole haben auch keinerlei Zusammenhang da. Oder waren da beim Schalter betätigen Symbole drauf? Nein, nicht wirklich. Okay. Mir fangen mal oben an, ihr schreibt's mit. Im Uhrzeigersinn, was für en Schalter, dass wir betätigen müssen. Jetzt pass auf. Zwei. Okay, eins, zwei. Eins, zwei, drei. Nein, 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 nein. Eins, zwei. Wollen wir nochmal schnell schauen. Mir müssen die ganzen Säulen zählen. Nicht die kaputten. Das, glaub ich, tät mehr Sinn machen. Also, was war oben? Oben war dieses komische Tschernobyl A. Das war das. Das heißt, zwei. Zwei, drei. Zwei, drei, vier, eins. Zwei, drei, vier, eins. Zwei, drei, vier, eins. Na, wart, was drei? Nochmal schnell zur Sicherheit schauen, nicht, dass ich da zweimal rundum lauf. Ja, genau. Zwei, drei. Zwei, drei, vier, eins. Okay, jetzt pass auf. Jetzt müssen wir sowieso erst einmal die Schalter nochmal resetten alle, weil es schon falsch ist. Ich glaub, ich hab's. So, 2, 3, 4, 1. 1. 2. 3. 4. Okay. You did it! Da hätt ich mir, glaub ich, ohne Chat die Zähne ausgebissen. Sag ich dir, wie es ist. Da hätt ich, glaub ich, lang braucht. Oh, yeah, I'm sure. Why don't you try using your special object picking technique now? Spezial-Item-Aufhebetechnik. Absolutes Pro-Gaming, wieder mal. Es ist ein großer glänzender Schlüssel. It must be the dungeon boss's key. Sorry, hero. We're gonna have to go through that dark, smelly room again. Jetzt haben wir wieder nix Tolles gekriegt für den nächsten Raum. Oh, dieser Schlüssel gibt ein schützendes Licht ab. Das ist ein Glück. Indeed, it's very convenient for us. Das heißt, wir können uns die Scheiße da heruntersparen. For all of us. For all of us. Normalerweise heißt der große Schlüssel Endboss-Time. Mit Items wieder da rum. Wer wagt es, meinen schönen Teppich zu schänden? Jemand, der gekommen ist, um die Prinzessin zu retten. Böser Dark Lord. Is he the final boss of the game? I was expecting something more impressive. Ja, jetzt wart noch. Wer ist dieser Geist, der dich führt? Das ist Gaia, abscheulicher Dark Lord. Gaia, nein, das ist unmöglich. Gaia ist russisch. Come on now, hero, crush him. Dark Lord, so wie, oh mein Gott. Tu mir gleich mal, machen wir so. Machen wir einfach mal so. What? What is he doing? Fight, hero! Oh. Was genau passiert da? Mit was kann ich hinterher? Hör auf, davon zu rennen, du Feigling! Though I do agree with him on this one. Ich hab kein Inventar mehr. Was tun wir jetzt da damit? You're fast when you're motivated. Warte mal. That would have come in handy with the bomb earlier. Warte mal, wenn er da oben vorbeiläuft. Nein, da springt der Fireball nicht. How much longer is he going to run around in circles? He's never gonna finish the game at this rate. Moment, immer mal kleiner. User, find a way to stop this projectile. Das Projectile aufhalten, aber wie? Ich kann nicht. Ah, warte mal. Jetzt probieren wir mal was. Stellen wir ihm den Topf in den Weg. Na, da kommt er nicht, da kommt er vorbei. Machen wir so. Und dann machen wir so. No! We died it! Well, that wasn't very good. Ich werde ihn vernichten. Ich glaub, das zählt als Topf. Ein Topf ist das okay. We died it. You will have to stop running away for starters. Ich habe mich nun aufgewärmt. Was hilft uns das jetzt? Kommst da selber durch, möcht ich sagen. Ja, schaut mich fast so. So. Wer wagt es, meinen... Fight! Ah. Ja, super, und jetzt? Okay. Aber der schießt einfach so lang Feuerbälle, bis ich einfach stirb. Was macht er? Was tut er denn jetzt? Ah. Okay, okay. Komm, noch ein. La Bomba! Okay. Geht schon. Wir machen ihn groß. Ich mach die Bomben groß. Und so war. Schau hin, absolutes Pro-Gaming. Watch out! Stacheln? The boss is stunned. Hero, hit him now! Ja! Hau na! Mach die größer! You're hardly doing him any damage. Hit him harder, damn it! Ich schlage ihn so fest ich kann. Was hätt ma mit die, was hätt ma mit die? Spikes! Watch out! The boss is stunned. Hero, hit him now! Was werd ma da tun müssen? Ich weiß es nicht. Eam klar mache? Ich weiß nicht! Spikes, watch out! Nein, ich weiß nicht, was ich jetzt stacheln tun soll! Ich mach mich klar! Verdammt! Scheiße, springe, du Vollidiot! User, you're gonna have to pitch in. Den hat er sich verdient. Springe über die Stacheln, Birger, du Trottel! Selbstverständlich! I'm surrounded by losers. Was für ein unglaublich gutes Game Design, Alter. Es ist so gut. Es ist so gut. Den Topf nimm ich. Was, nochmal von vorn? Ah, leck mir am Arsch. Außerdem, mal abgesehen davon, wie hätt ich das vorher mit dem Feuerball machen sollen, wo er direkt auf mir war? Lauf. Dann machen wir jetzt größer. Und dann. So, der erste. Und noch einer. So. Nein, da geht's wieder. Okay, das war knapp, das kriegen wir hin, kriegen wir hin, kriegen wir hin. So, das da haben wir, das da haben wir. Was tut er jetzt, glaub ich? Jetzt kommt er mit den Bomben, glaub ich, gell? Na, über die. Ah ja, warte. Easy. So, jetzt glaub ich, kommt er mit den Bomben. Genau. Die hauen wir klar. Uns machen wir groß. Nein, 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 nein! Huh, machen wir uns vielleicht nicht groß. Lassen wir einfach, wie es ist. Sehr gut. Machen wir klar. Und die obere machen wir groß. Boom! So, jetzt springen! Spikes! Springen, Birger, springen! Uh, das war knapp. Hero, hit him now! Größer machen, da fehlt auch noch irgendwas, fehlt da noch. Eam größer machen, uns, eam kleiner machen. Yes, that's doing a lot. Ja! Ja! Spikes, watch out! Nochmal stacheln. Ja! Boss is stunned. Hero, hit him now! Klar machen. Uns groß machen. Und eindreschen. Absolutes Pro-Gaming. Einer der besten Bosskämpfe jemals. Ich habe mein Schicksal erfüllt. Lasst uns die Prinzessin befreien. Möchtest wetten, dass die Prinzessin da nicht ist? Ich bin erschüttert. Du bist frei, Prinzessin. Oh, danke, mein tapferer Befreier. Ich kenne dich nicht und doch hätte ich jetzt gern Bock auf Schmusen. Kann ich bereits eine innige Verbindung zwischen uns spüren? Prinzessin. Mysteriöser Ritter. Oh. Whoa, already? That's what they call speed dating? Speed dating. Oh oh. Look, user! The exit! It appeared because of their love. Love. It's beautiful, isn't it? Ich höre einen tiefen Kummer in dieser Stimme. Hast du nicht auch eine Prinzessin zu retten? Hab ich doch grad. Not anymore. Oh. I once knew, shall we say, a princess. Her name was Gigi. We were so happy together. Unfortunately, she suddenly disappeared from my source code. Oh. Probably because of my cursed creator. Since then, nothing has been right. Without her, my existence as a game program is meaningless. Now, do you understand why I was trying to drive you away, user? I'm just an empty shell, a non-game. Ich habe eine Idee. Wir geben dir den Inhalt dieser legendären Truhe. Vielleicht wird dir das helfen, sie zu finden. Oh, I doubt it. Was wird denn noch grad drin sein? Ja, der Glitch-Sepp! Sieh mal, Gaia! Hust, hust, es ist der Glitch-Sepp. Es ist. Was ist? Hands off, I'm not your loot. I was looking for a way out in old dust chest. Well, there it is, at last. Mr. Glitch! Game. Get off my back once and for all. We just want to go home. Well, I don't. How can I stop you from following me? Let's see. Where is he going? Oh je. Hero! Princess! There, that will keep you busy for a while. What have you done? Oh, two or three small changes in the game design. The kids are gonna love it. I will leave you now. Was kimmt denn jetzt? I've gotta go carry out my evil plan. What do you mean? I already told you. The plan that will let me. What's that? Where did that come from? Crunchy, crunchy. User, close that pop-up. Come on. Was is denn jetzt widder? The whole world. War das jetzt grad Werbung oder was war denn das jetzt? We missed it again. Was war denn das jetzt? What have you changed in this game? You will find out soon enough. Glitch, what have you changed in this game? Was war denn die? Hä? Scam, okay. It looks like the game's restarted. Money, Money, Money Editions. What has he done? Geht jetzt der Shop auf, der Ingame-Shop. In Zusammenarbeit mit trashmygame.net. Was is denn? Was is denn? Schon wieder Legend of the Secret. Of the Secret Ultimate Clicker VIP Edition Deluxe 4.2. Free. No! He turned the game into a free-to-play! We all gonna die! Wie cool, Alter. Sorry, sorry. I got a little carried away. But being turned into a free-to-play is the worst thing that can happen to a game. How can I explain it? It's like riding a bike, but without the seat. Let's try to leave this dimension fast. You never know, it could be contagious. Okay. What's that pop-up? Headface-Konto mit dieser Anwender verlieren. Ach komm! Another one. Der Anwendung Zugriff auf deine Fotos, Dokumente, Bankkonten und DNA-Sequenz erlauben. Mit Vergnügen. Okay, can we play now? Ah, hau halt ab! I told you, Bitte stimme den Geschäftsbedingungen zu. Free-to-play. Ich muss ja fast lesen. Artikel 1. Nutzung der Dienste. Der User bestätigt, allen Regeln für die Nutzung der Spieldienste in diesen Geschäftsbedingungen zuzustimmen. Insbesondere stimmt er zu, so viel seines Geldes wie möglich für kostenpflichtige Spielinhalte auszugeben, sein Erbe zu verschleudern, um im Abenteuer. Na! Ich habe den Vertrag akribisch genau gelesen und mit Blut unterzeichnet. Artikel 5023, Preis, bla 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 bla. Der Spielzugang ist komplett gratis. Der User kann Ingame-Käufe tätigen, um seinen Fortschritt zu erleichtern. Dies ist jedoch absolut nicht verpflichtend, da das Spiel von Grund auf perfekt für Spaß und einfaches Gameplay konzipiert wurde. Lol. Okay. Sehr schön. Sehr schön. Great. We're back at the beginning. Halt doch dein Maul! The room looks different, doesn't it? All right, no time to waste. Let me wake up our friend and let's go save the princess. Get up, hero! I just made the bed move, but I was able to wake him up the first time, right? Hinweise gibt's keine. Pause kann man nicht drucken, kostet 40. Why is the bed moving like that? Oh. What? Oh, the bed gives you coins when you click on it? Oh, yeah, that's right. It's a free-to-play now. We should be able to use this money, but how? Oh mein Gott, jetzt wird ein scheiß Clicker-Game draus. Halt doch dein Maul. Oh na, na, net du! Ah, he's finally awake. Okay, komm, hau halt ab! Was ist das für eine Stimme? Gaia, bist du da? Ah, komm, hau halt ab. Yeah, it's Gaia. Listen, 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 listen! Little temple, the clock, yada, yada. Come on, shake a leg. Go, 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 go. Wer alle diese Anspielungen grad net versteht, das tut mir wirklich leid. Das ist wirklich schade. What the? We don't have time for that. We are off the adventure, hero, and fast. What's with your speed? What's with your speed? Mit meinem Tempo? Das ist meine Höchstgeschwindigkeit. Ich muss klicken. Free to play. Scheiß fucking Free to Play. Und jetzt, wenn ich ihm en Goldsack uffwirf, dann lauft er schneller, oder was? Wart einmal, ich schalte mal Hinweise frei. Have more furniture back then? Und ich schalte mal das frei. Nein, doch nicht. Ich habe ziemlich schöne Möbel. Aber die waren etwas teuer. In einem Katalog. Ach komm. Well, at this rate, we will still be here in 10 years. Hero, is there any way you can go faster? Oh, ja, oh mein Gott, das ist sogar wirklich so zusammengebaut. Ach, komm. Watch up. Look, user, even the shop is for sale. What a disgrace. Ich klick wie narrisch. Es ist so gut gemacht. Es ist so eine. Da, Shop freischalten. Shop. Was haben wir da? Heldengeschwindigkeit. Pretty expensive. Ja, aber das ist das neueste Modell. Sie sind besonders flexibel und aus atmungsaktivem Neopren. Got a taste for luxury, do we? Wenn du Geld brauchst, Gaia, dann kann ich noch ein paar Münzen suchen. Ja, tu das einmal! Sie liegen überall verstreut. Da, ich klick jetzt erst einmal die Schuhe her. Wie viel brauchen wir? 300. Ein Stück, ja, 300. Ich weiß, dass wir 300 haben, aber ich nehm alles mit. So, hier. Geldsackel draufgeworfen. Geil. Okay. Ich tu schon mal das Klicken wieder anfangen. Ich hab das Gefühl, wir brauchen noch viel mehr Geld. Stau di! Was auch immer die Game Designer geraucht haben, Ubi Hart sollte den gleichen Dealer holen. Ja, das hätt ich auch gesagt. Sie ist offen. You don't need a key. Good. Und ihr? What now? We have to pay for the rest? But we just started. That's a lot of money. No! God, please, no! Oh, I just figured out why it says Ultimate Clicker. Haben wir schon lange nicht mehr gehabt. Aber er sammelt wenigstens auch selber ein bissel Geld. Wenigstens ebbsi. 500 brauchen wir. It's madness. You have to pay for everything in this game. You have to pay for everything in this game. Her jetzt mit die 500! Kruzifix, mach die Bude auf! Voila, the path is clear again. Also schöner kann man sich über diesen Industrieteil der Spieleindustrie nicht lustig machen. Besser geht nicht. Ah, komm jetzt! Muss ich jetzt den ganzen scheiß Dings da? Hey, the life bar changed. Topf. Ich hab en Topf. Was ist mit ihm? Hero, what's the matter with you? Was ist mit ihm? Ich werde schnell müde, wenn ich von zu Hause fort bin. Yeah, I saw that. Your life bar dropped all at once. Ich brauche deine Hilfe, Gaia. Gib mir Energie. Believe it. Muss ich dann. Now we've got to tap in him. Ja, jetzt müssen wir ihm auch noch. Danke, Gaia. Ja, super, lass mich jetzt klicken. Every 2 seconds. Wenn ich mein Knusper-Knusper-Müsli. Are you talking about the cereal that's crunchy and melts in your mouth at the same time? Dir schmeckt das auch? Never heard of it, but we will get you some. Okay, was haben wir da? Heldenenergie. Okay, wir brauchen 100. Okay. Jetzt machen wir alle. Und dann werfen wir einen Geldsack drauf. Das finde ich eigentlich das lustigste Feature, dass man einen Geldsack draufwerfen muss. Lecker, wie immer. Und jetzt? The sword of life we know. Ja, wollt grad sagen. Es ist ein heiliges Schwert, das in der großen Tradition der Müsli-Zwerge geschmiedet wurde und für die Was? We don't care. Let's go look for it in the clearing. Der Weg scheint von einem Haufen Dreck versperrt zu sein. Der war vorher da noch nicht. We will find a solution. Ich schaue mich um, während wir hier warten. Ich sammel schon mal Geld. We've got to get rid of this pile of dirt. Da, das Ding da, das schaut mir an, als kann man's als Schaufel benutzen. There must be some kind of renovation work, I guess. Lootbox. Wo denn die jetzt her? Lootbox? I don't like the sound of that. It's mostly filled with amazing ads. Oh, We could win a million coins. Das ist crunchy und das ist. Möchtest wetten, dass ich's nicht krieg, wenn ich drin in der Mitte bin? Ah, halt doch dei Maul! What sort of trickery is this? The arrow moved by itself. Ist sogar ein Timer dort. And for once, I had nothing to do with it. Du Affenarsch! Du bist weg! I didn't the other times either. Und die Lootbox gibt uns 20, oder was? Ever. User, we've got to get rid of this pile of dirt. Maybe there's a tool. Ja, aber ich mag keine Lootbox! Like a bulldozer, for example. The game cheated again. Did you see that? Müsli, das zugleich knusprig ist und in deinem Mund schmilzt. Just a sneaky little. Ja. Ach, geh, komm, hau doch ab. Hau doch ab! Bravo, user. You really cleaned up. A little too much, even. If you could fill in the hole you just made. Ja, ohne Scheiß. Kann nicht irgendjemand diesen ultra kreativen Menschen, die solche Arten von Spiele machen, bitte mal einen richtigen riesengroßen Batzen Geld hinschmeißen, damit die endlich einmal ein anständiges Spiel machen? Ist sowieso scheißegal, wo ich drauf drück, weil ich immer den crunchy Scheiß krieg. Da, das ist nicht einmal mehr Leffe da. This is unbearable. How can they think that it works? Ah! Bin fort! I'm hungry. Was ist jetzt da das Problem eigentlich? Versteh ich nicht. How can our hero get past that hole? Es ist halt wieder ein Loch, gell? Maybe if we fill it up again. But fill it with what? Wir müssen es mit irgendwas. Ist eh scheißegal, wo wir draufdrücken. Jetzt, warte mal. Das Zeug da wackelt ja nicht so gaudi. Wir haben aber auch keine Items mehr. Es ist nichts mehr da. Es ist nichts mehr da. Mal, kann man da irgendwas anstellen? Nein. Kann man's mit Münzen vollscheißen? Perfect. We're finally going to move forward. Kann man's mit Münzen vollscheißen? Ja, kann man. Come on, hero. The path is clear. Ja, kann man. Ich klick da schon mal lieber wieder umeinander, weil eben je mehr Münzen, desto gut, hab ich gehört. Ja, toll. Das ist, nein, nein, nein. Um Gottes Willen, jetzt hauen wir da rum. Something? Probably a parking lot. Ich hoffe, sie bauen stattdessen eine Brücke, weil ich nicht schwimmen kann. Oh, no, there aren't any lily pads this time. Hero, you wouldn't happen to have a life preserver in the shop, would you? Was für ein Shop? Never mind. Let's look around. Was kann ich machen? Was tut er jetzt? Wieder Lootboxen ausziehen, oder was? All right, user. I have no idea how we're going to get across that. Lootbox? Tu mir. Oh, was haben wir da? Hier, Gold. To buy on this screen. Was ich auch noch nicht, kann ich nicht lesen. Ich nehm die Million. Minecraft? Minecraft. Another one of those indie games that's doomed to fail. Yeah, like me. Yeah, yeah, yeah. Es ist so fucking genius. That's exactly what we need to get across the water. Es ist so gut einfach. Wer. Okay, so, jetzt können wir den Erdhaufen wegmachen, nehme ich an. Nein, warum nicht? Was soll jetzt mit dem Ding? Ja, dann werden wir noch Münzen sammeln, damit nichts passiert. Haben wir ihn? Na, kann man noch irgendwas machen? Noch mehr Lootbox. Super cold. It's cold all of a sudden. Super cold. User, I know he wasn't much of a talker, but there are other ways to break the ice, you know. Isn't that right, sir? Cold. I think he needs to chill out. Stop tapping that poor wretch. He's frozen. A blanket and a bowl of warm milk will be more useful, don't you think? Was du jetzt mit dem? Super cold. Super cold. Super cold. Super cold. Oh, was dun mer mit Super cold. Super cold. Oh, you wanted to freeze the lake? I didn't get it. The lake just froze over. Why don't you try walking out on it? No, I'm not on the lake either. Ja, also ohne Scheiß. Oh Gott, nein, net wieder Fassel und Deeb freispülen, net. Das Schwert ist nicht hier. Schlangenklinge, Wirbelklinge, klassische Klinge, Klinge, Treiberklinge. Ja, das kriegen mer schon. So. Erst einmal en Topf freigeschalt. Für mei Töpf kein freigeschalt. Ich freu mich, wie das legendäre irgendwas, keine Ahnung, so, hier, Fassel. Full Efficiency. So. Wieso geht der da oben net? Was soll das? Hallo? Kannst du das Geld finden, Gaia? Ich bin doch schon unterwegs. Dreifachklinge, Schlangenklinge, die Klinge. Oh, dann brauchen mer noch 10. Achtung. So. Und jetzt? Was nehmen? Das da. Ich kann es kaum abwarten, dass. Hä, macht das jetzt en Unterschied, was ich da nemm, oder? Vintage. It's gonna go back in style. Es ist super leicht. Ich werde es versuchen. Oh. Das Schwert ist kaputt gegangen. On a bush? Has the decor been treated with glyphosate or what? Oh, look, there's something new in the shop. Ah ja, something new. Something new in the shop. We break something and they offer to sell us the upgrade. But the price is in dollars. You have to buy it with real money from the real world. I'm warning you, user. I don't have a PayPlz account. And I've got no cash on me. I was coded without pockets. Und ich glaube nicht, dass ich hier irgendwo Dollar finde. Ohne Scheiß. Da gäb's jetzt was, was ich diesem Spiel verzeihen könnte. Wenn er das da als Witz eibaut hätt. Dass ich jetzt wirklich für 10 Euro dieses Schwert kaufen könnte, dann tat ich's. Dann würd ich's tun. Sofort. Aber wie kriegen mer das? Warte mal. Ne? Die klassische Klinge auf die S-Klinge, dann hast du ein Dollarzeichen. Das is gar kei blöde Idee. Aber ich kann, ja doch, die kann ma verschieben, gell? Jetzt nehmen mer mal die klassische Klinge, machen mer, nein. Ich muss das Zeig da einstecken. Das is das Einzige, womit ich interagieren kann, glaub ich. Aber stecken mer mal das ein, schauen mer, was passiert. Was für eine anmutige Form. Aber es ist aus Plastik, oder? Ich werde es versuchen. Und es ist wieder kaputt. Schon wieder kaputt. Schlangenklinge. Okay. Damit geht ja. Beide geben geht net. Sobald ich ihm eins in die Hand geb, fangt er sofort zum Geo und tut irgendwas. Aber für was is das Ding da? Das haben mer noch gar net braucht. Nee. Ich geb ihm einfach mal eins nach dem anderen. Vielleicht, wenn mer alle durch haben, vielleicht ändert sich was. Ich probier's mal aus, ne? Halt, stopp, mir haben auch noch, warte mal. Nein, das geht net. Nein, das geht auch net. Nein, das geht auch net. Nein. This is no time to be decorating, user. You should be looking for a way to pay. Oh, that's funny. It's like a dollar sign. Und jetzt haben mer Dollar anstatt Goldmünzen. Geh, hau doch ab! Das Schwert des Lebens! Take it. Ach, geh, kill mich, wer denkt sich denn das aus? Es ist viel schwerer als die anderen. I hope so, given the price. Aha. Möcht ich aa hoffe. Ich probier's mal aus. Hier. Es funktioniert! We're finally getting somewhere. We're gonna be able to clear the path in front of your house. Na, meine guten Dollars. Stimmt, Spitzhacke hammer bei dem Typen benutzt im Eis, aber trotzdem hammer's ja immer noch, also kann mer's für immer noch was brauchen. Was ist jetzt? But we're back to the title screen. Have we used up all our lives? These free-to-plays are a rip-off. Täglicher Energiebalken verbraucht. Drei Diamanten, um fortzusetzen. They should be banned because they keep Spezialangebot. Now they want us to pay for diamonds. And of course, we don't have our super bag of dollars anymore. We will just have to wait until the game gives us some. Smart way to increase the playing time. A diamond! You see, user? When you hit something other than people with it, it pays off. Da ist noch einer. I'm sure you will be able to find others. Wo ist noch einer? Irgendwo da, mitten, weißt, es ist so genius. Möchtst wetten, dass der Diamant, der da angezeigt wird, aa Diamant zum Sammeln ist? Schade. Es ist trotzdem genius, aber das war jetzt ultra genius gewesen. Na, wo hammer da noch ein Dings? Da ist noch einer. Es ist so gut. Ja, aber das Scheiße, I love it. We don't even have to wait. We can keep playing for free. Es ist so gut. Ach genau, net nochmal net. Yeah, looks like we're gonna have to wake him up again. So, Wecker eine. Hey, hey, listen, listen, hey, hey, listen, listen. Hey, hey, listen, listen. Ah, you're up at last, hero. Es ist fucking genius. Es ist ein 10 von 10 Spiel. Für das, was sei will, natürlich kann man das nicht mit. Egal, reden wir später. Es ist so gut. Nein, ich mache keine, nur Witze. Was brauchen wir jetzt? Jetzt, wo ich das Schwert des Lebens habe, lasst uns die Prinzessin retten, um Gottes Willen. Save your jokes. We're not here to have fun. Um Gottes Willen, jetzt müssen wir den Bossfight machen mit dieser Coin-Scheiße da. Grüne Landschaft. Was ist drunter gestanden? Starterpaket? Sammel gleich mal wieder weiter. Ja, Sabitzer Weg. Der Weg zum Tempel ist endlich frei. Again. Er ist eine der Wachen. Ha! Ein Kunde! Ich lasse nicht zu, dass sich jemand in die Pläne meines Meisters einmischt. Außer du bist Pioniermitglied. Aber das bist du ja nicht. Ich vernichte ihn mit einem einzigen Schlag mit diesem legendären neuen. First, we have to get to him. Es ist dumm. Okay, jetzt müssen wir erst einmal, jetzt pass Obacht. Jetzt passen Sie mal Obacht. Jetzt müssen wir einmal Geld sammeln. Erst einmal Geld sammeln. Dann dafür. So. Wir spielen grad zweimal das gleiche Spiel und es ist komplett anders und, aber ich liebe es. Es ist wirklich gut gemacht. Das gehört auf alle Fälle appreciated. So, 120. Jetzt tun wir hinterher mal Fassel zuerst her. So, erst alles freischalten. Serienklicker. Klick, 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 noch mehr Klicks und noch mehr Klicks. Haben wir ein Achievement gekriegt. Da ist nur ein Fassel, das schalten wir auch noch frei. Einfach, weil wir's können. Items haben wir keine mehr. Was ist da passiert? Freiherzinger! Birger, was geht? Bussi aufs Bauchi! Eins der besten Spiele jemals haben wir rausgekriegt. Danke dir. Taul! Um Gottes Willen, wie viele Leute hat mich übersehen? Sorry für die Verspätung, grad noch Bergwacht-Doku geschaut, ab in die Nachschau-Squad, auf einen guten Stream, merci für die schönen Streams. Herr Taul, ich hoffe, Sie schauen nur 17 Minuten weiter nach Donation-Eingang. Bitte Kuss auf die Nuss und danke für deinen Zwickel. So. Wo sind wir? Wir dürfen jetzt einmal senken. Dann geht wahrscheinlich die Brück da runter. Okay, jetzt kommt der Typ wahrscheinlich um. Ah, erhöhen. That sword still doesn't do anything to him. This legendary stuff. Spring drauf, ja! Oh. Oh. You all right, hero? He gave you quite a beating. Mir geht's gut, ich hab kaum etwas gespürt. Okay. Also er geht da auf die Seiten und haut dann das Fassel zusammen. Und so. Und während er in der Luft ist, nochmal erhöhen. Jetzt ist das Fassel einmal nicht und wieder senken. Jetzt geh ich auf die linke Seite. Nein, lass doch mal. Okay, vielleicht tut es doch ein bisschen weh. Shop geht nicht. Da können wir nichts tun. Bestechen wir halt einfach. Na. Lasst er uns nicht. Was kann das? Muss das Fassel vielleicht grau sein? Kann es dann nicht kaputt machen, wenn man... Jetzt pass auf, das lädt sich wieder auf. Okay, 10 Klicks. 10 Klicks, dann ist das Fassel kaputt. 10 Klicks, dann ist das Fassel kaputt. Dann machen wir jetzt so. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Und dann hab ich eine Idee. Erhöhen. He's gonna break him. We have to figure out a way to get that guard to stop sending him here. Das Fassel kaufen, während ich in der Luft bin, Olivia, ja. Warte mal, warte mal, was passiert denn, wenn wir exhausted sind und lassen wir Bruck runter? Kommt dann er raus? Nein. Okay, Kohlen haben wir genug. Dann probieren wir das Fassel kaufen, wenn wir in der Luft sind. Flomp. Kaufen. Ne. Recht viel mehr Optionen haben wir nicht. Mister Fink, habe die Ehre, bin auch wieder da. Ich möcht mehr Likes sehen, Leute. Da hat er nicht ganz unrecht, der Mister Fink. Habt ihr jetzt schon mal auf den Like-Button drauf gesmashed? Wenn nicht, do it. Nice. Vielleicht haben wir neue Zuschauer, wer weiß das schon. Lassen Sie mal ein Abo hier, kostet nix. Fettfingert mal aus Versehen auf den Abo-Button. Dankeschön. So, aber jetzt gehen mir die Ideen aus. Haben wir noch, lass die Brücke wieder runter, wenn du in der Luft bist. Das haben wir schon getestet. Dann kickt er mich trotzdem oben drüber. Fass erst kaufe, wenn er draufsteht. Fass erst kaufe, wenn er draufsteht. Mister Marvel? Ja, ja, ja. Ja, kann ich nicht. Geht nicht, da kann ich nichts mehr drucken dann. Der Gegner muss vermutlich auf die Brücke. Hätt ich auch gesagt, aber wie? Kaufen, nicht kaufen. Der Gegner muss, kannst den Geldbeutel auf die niedergelassene Brücke packen? Guter Punkt. Na, kann ich nicht interagieren damit. Fass kaufen und die Brücke runterlassen, wenn's fliegst. Aber wieso? Jetzt brauchen wir erst einmal ein bisschen Kohle. Nicht, dass das mitten unter so einem Experiment auf einmal ins Hosal geht. Nochmal. Fass kaufen, rauskatapultieren und wenn's in der Luft bist, wieder runterlassen. Das haben wir doch aber auch schon probiert. Aber probieren wir's nochmal. Vielleicht hab ich nicht komplett ausgeführt. So. Fass kaufen. Sag mal, wieso blinkt denn das so komisch silber? Das Fassel da herunten ist braun. Das ist schon so komisch grau, warum auch immer. Aber jetzt probieren wir's einfach mal, ist ja wurscht. Genau. Und wenn mir jetzt in der Luft san, des hab ich doch aber vorher ach grad. Des hab ich doch aber ach vorher grad gemacht, oder? Jetzt, wenn ich die Bruck wieder in d' Höh tu, dann springt ja er auf mich. Schau mal, was passiert. Ach so, er kommt nimmer runter. Bis zur Unendlichkeit und noch viel weiter. Bring die 600 Pfund schwere Rüstung zum Fliegen. Achievement kassiert. Okay, des hätt ich jetzt net gemeint. Weil ich hätt ach gemeint, der springt ach wieder auf, um Gottes Willen. Jede einzelne Szene ist schon wieder komplett anders, aber mir kriegen es schon. The door is wide open. Ja. Vielleicht ist es eine Todesfalle. Probably. Na! Go ahead. Go on in. I will watch you. Haha! I knew it! It seemed too easy. So, how much does it cost this time? How much? A million coins? A million coins? Das wird eine Weile dauern, aber es ist machbar. Es dad Leit geben, die des dun. No way we're gonna farm 1 million coins. We're not in a Korean MMO here. Schöne Anspielung. Dankeschön. So, 50, top, top, fair, 5, was ist denn jetzt? Hoppla, ich hab aus Versehen ausgetappt. Hoppla, hopp. Lootbox! Please, paper, bleh. We'd better leave that guy alone. Ja, sonst kann ich ihm nix geben. 100 Münzen vielleicht? Er braucht Klopapier. Ich hab kein Klopapier! Okay, scheiß Werbung. Fucking Werbung! Tu mir die Bomben her, die geb ich ihm. Aber was kann man mit... Was soll ich mit der Bomben? Schauen wir mal, vielleicht kriegen wir eine andere Lootbox. Parappa the Rapper! I hate hip-hop. Shake your body on move stations. Good thing I'm not a musical game. Can you imagine me singing? Anyway, I'm not a game at all. Was soll ich da damit? Ja, war doch das richtige Klopapier, oder net? Aber ich kann net interagieren. Shake your body on move station 5. Ich kann mit der Bombe net interagieren, ich kann bloß hoffen, dass die irgendwas tut. Muss das genau zu einer richtigen Zeit irgendwann einschlagen, oder? Vorher hat's viel mehr geschäbert. Warte mal, da haben wir nix. Kannst den Blitz nehmen, Energiefeld, das da oben meinst du wahrscheinlich? Nein, leider nicht. Vielleicht, wenn er grad mit die Arm fuchtelt, das hab ich mir auch gedacht, dass das vielleicht irgendwie speziell timed sein muss. Sag mal, ist das immer derselbe Rhythm? Dann kauf ich jetzt die Bomben einmal, wenn er so flattert einfach. Tatsächlich. Und jetzt haben wir, ja, ja, jetzt pass auf, jetzt hat er eine Lootbox. Wir brauchen noch mehr Lootbox, sammeln wir Geld dabei, weil's wurscht ist. Wir brauchen noch eine Lootbox. So, hier Lootbox. Nemmen mer das da hinten. Und dem geben mer jetzt das Papierding. Wischt sich er jetzt seinen Arsch mit ihm ab. Es ist so behindert. Es ist so behindert. Püppi! Thanks for the gift. Der gute alte Klostampfer. Was tun mer mit dem? Das Schloss aufsaugen. Ärmel aufsaugen, ne? Ah, ich glaub, ich weiß was. Ich glaub, ich weiß was. Na, doch net. Was soll ich mit dem jetzt? Noch mehr Lootbox! Ja, ich weiß auch net. Nehmen mer mal die Million. Schauen mer mal, wo er uns hinschickt. Er lässt mich die Million net haben. Es ist keiner mehr da! Es ist wie Zelda auf Schwammerl spielen. Ne. Und der mer ihm noch mehr aufmachen. Der mer den Rapper-Typ noch mehr her, ist es. Ah ja, okay, okay. Na, das hilft uns auch net weiter. Ich kann da nirgendswo interagieren. Kann man die Bombe pömpeln? Hab ich schon probiert. Können mer aber auch gern nochmal probieren. Ne? Ich hätt nämlich dieselbe Idee gehabt, dann kann ich die Bomben nehmen und selber irgendwo hin tun, aber es passiert leider nix. Was mer aber auch noch net gemacht haben, ist die Bomben beim Scheißhaus zünden. Kannst du die Lootbox Auswahlpfeil-Dingens anpömpeln? Können mer auch noch probieren. Guter Punkt. Dabei sammeln mer noch ein bissel Kohlen. So. Wir brauchen mer die Million. Selbstverständlich. Selbstverständlich! Aber in der Mitte müssen mer natürlich anpömpeln. So, hier nochmal Kohlen. Klickedi, klackedi. Klickedi, klackedi. Klickedi, klickedi. Klockedi, klockedi. Komm. Lootbox. Jawohl. Und in die Million anpömpelt. Easy! You won a million coins? We're rich, user! Verdammt! We'll be able to spend it all! Auf die, ja, da war ich jetzt lang net draufgekommen. Da war ich jetzt, glaub ich, lang net draufgekommen. Das war wirklich ein bissel sehr weit weg. So, machen mer so. Season Pass gekauft! Easy going! Ich glaube, ich hab genug Münzen gefunden. Wir können endlich in das Verlies. Bravo, hero. You're very powerful. Jetzt haben mer wieder, wie viele Räume haben mer vor uns? Drei. Und ein Endboss, da bin ich jetzt gespannt. Hashtag anpömpeln! Ach Gott. Well, well, well. The boss's key's here already. Perfect. Bossschlüssel ist schon da. Okay, wir kommen nicht hin. Ich komme nicht dran. How convenient. Was für ein Zufall. So. But Säule. Why did you put it up there? Säule. Säule. Mond. Oh nein, es ist zu dunkel. And here are the switches. Schalter, Schalter, Schalter. I think you're about to see them, hero. As soon as we get out our credit card. Wir brauchen unsere Credit Card. Gewinne mit diesem Bonus-QR-Code eine Packung Knusper-Knusper-Müsli. Da haben mer wieder Ads, da ist sonst nix, aber da, oh, schau dir den QR-Code an. Im QR-Code steht 2413. Ja, easy, Alter. Too easy! Ladies and Gentlemen. So, wie bringen mer ihn jetzt da drauf? Wir haben ja schon eins, zwei, drei, vier. Haben mer das richtig? Machen mer das wieder zu. Jetzt müssen mer, machen mer mal zurück zur Sonne. Was passiert dann? Ah, okay. Endlich Licht! Ich glaube, die hier ist zuerst aufgetaucht. Dann die hier. Oben. Und dann rechts oben. Oder? Ja, Müsli! Fantastisch, Knusper, Knusper, Müsli. Ich hatte schon ein kleines Loch in der Magengrube. Verdammt, jetzt mag ich aa Knusper, Knusper, Müsli. Oh, mir haben mehr Energie. Why did that column fall down? Und die Säule ist umkippt. Whatever. Okay, nochmal zum Mond. Recht viel andere Optionen haben wir nicht. Geld sammeln, bis wieder Werbung kommt. Um Gottes Willen. Sudoku Championship, gesponsert von Knusper Knusper Müsli. Oh, leck, was ist jetzt das da? Jetzt wart einmal. Wie ist Sudoku gleich wieder gegangen? Das muss immer 9 ergeben, oder? War das nicht so? Beziehungsweise es muss jede Zahl von 1 bis 9 da drin einmal vorkommen. Aber maximal einmal. Das heißt, wir brauchen die drei rechten Schalter und den linken in der Mitte. Da fehlt eine Zahl, da fehlt eine Zahl, da fehlt eine Zahl, da fehlt eine Zahl. Das heißt, links. Ist das ein Einser oder ist das ein Simmer? Das, glaub ich, ist eher ein Einser als ein Simmer. Also 1. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Oder? 1, 2, 3, 4. Sonne. Wenn das jetzt stimmt, oder? Endlich Licht! Wenn das natürlich ein Simmer war anstatt ein Einser, dann ist natürlich verkackt, aber wir werden sehen. Dein Mam ist ein Simmer! Von 100, nicht von 10. Ja, hier, jetzt da ich kein Sudoku, hab ich schon gemacht, da warst du noch in Abrahams Wurstkästel. You will be the one who needs some paper. So, was ist jetzt wieder? Jetzt müssen wir wieder da oben, oder was? Warum denn? Jetzt müssen wir wieder auf die beschissene Werbung warten. Ach, oh mein Gott, unser Energiestrahl wird einfach so lang, dass er den scheiß Schlüssel da runterschubst. Okay. Warum nicht? Da schon wieder nur 9,99, um Gottes Willen, was ist denn das? Vollständig The Legend of the Secret, offizieller Leitfaden. Vollständig illustriert, nur 9. Ist das die Lösung? Ich probier's jetzt einfach. Wenn das die Lösung war. Ich glaube, die ist zuerst aufgetaucht. Dann die. Und dann die. Und die letzte. Ja, da müsst ihr jetzt einmal ein wenig schneller schauen. Ja, da müsst ihr einfach mal ein wenig schneller schauen. Und wenn das kein Like verdient hat, dann weiß ich nicht, was ich sonst noch tun soll. Ja? Hier, großer Schlüssel. The key just fell to the floor. Hurry up and get it. Jetzt gibt es natürlich für mich Dark Lord. We're lucky it fell down. Aber da ist doch links noch ein Raum gewesen, wo wir noch viel durch die Finstern durch haben müssen, oder nicht? Jetzt verschwindet wahrscheinlich erst wieder all unser Gold. Die Lösung ist hinten auf der CD-Schachtel. What year is it, Sprengi? The key doesn't light up anymore. Ah, they've probably cut costs. Budgetkürzungen, um Gottes Willen. Auflösung unverkaufter Waren. Ah. Alter, wie cool. Geil. Ich kann ja nirgendwo klicken. Irgendein lächerlicher Balken blockiert den Weg. Okay! A bar? Oh, are you talking about your energy bar? Okay. We may have taken things a little bit too far. Irgendwo muss es einen Mechanismus geben. Aber ich sehe diesen Raum nichts, das uns helfen könnte. Da ist doch ein... Es ist stockfinster. Ja, geh mal da oben auf den Schalter, komm. Hallo? Hallo, da? Ein Schalter. Vermutlich muss ich den aktivieren. Ja, geh mal. Okay. Fassel. Gaia, ich brauche Licht. Kriegst du. Ah, okay, da kann ma sammeln. Da könne ma jetzt halt a Fassel sammeln, okay. Und nochmal eins, aber was bringt uns das? Was bringt uns das? Kann ma die Dinger aa nehmen? Na, da is Sonnenschein drauf. Wir haben ja nix mehr zum. Mit dem Feuer kann ich irgendwie interagieren. Aber hab sonst nix. Hier haben wir Geld gegeben. Geldsack auf den Totenkopf. Natürlich, wieso seh ich ihn, wieso, okay. Schee gsehn, schee gsehn. Da is nämlich, der hat nämlich einen Schlüssel im Maul. Aber den kann ich net nehmen. Warum kann ich den net nehmen? Ja, schalten wir mal alles frei, is ja wurscht. Und die Kisten. Da kann ich was machen. Na, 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 na. Der Totenschädel. Okay, nochmal. Jetzt haben wir den, das war wieder nur Dusel! Looky here, a souvenir from the old version. And it's still glitchy, I see. Was tut er genau? Er schnauft nur. Na? Jetzt machen wir ihm. Natürlich. Natürlich schrumpfen wir unser Dingsbar. Wart, wieder, der will wieder Licht hin. So, passt. Ja! Hero, the path is clear. Open the door, quick! Sehr schön. Ha! Endlich! Jetzt bin ich gespannt, was der Bossfight für eine narrische Scheiße wird. Da bin ich jetzt sehr gespannt, was der Bosskampf für eine verrückte Kacke wird. Okay. Wer wagt es, meinen wunderschönen, kann ich nicht lesen, aktuell im Sonderangebot für 19,99. Jemand, der die Prinzessin retten will. Oh, böser Dark Lord. Was haben wir für Items? Wir haben keinerlei Items. Doch, die Depf haben wir. Ich kann mit diesem Balken im Gesicht nichts sehen. Oh. So, besser. Wo war ich? Ah, richtig. Du scheinst vergessen zu haben, was ein Krieger für ein Duell auf Leben und Tod dringend braucht. Skills? Skills? Ja. Das und die Vitamine B1, B2 und B3. Alles natürliche Inhaltsstoffe im Knusper-Knusper-Müsli. Das Müsli, das crunchy ist und... Enough with the product placement already. Du hast recht, Gaia. Genug geredet, komm her und kämpf! Aha, bereite dich auf einen langen und schmerzhaften Kampf vor. Ja, die Befürchtung hab ich auch. Ich will erstmal Gold verdienen. Erstmal Gold verdienen. Is jetzt da der Ritter von vorher von der Bruck runnergefallen und hat ihn umgebracht? Es is so gut. Es is so fucking genius, Alter. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Warum? Warum? Warte mal. Drück mal auf Pause jetzt da. Es is so gut. Es is so gut. Yeah, yeah, we've heard it before. Jeez, damn it. Here we go! The exit has appeared again! We're finally gonna be able to leave. Thank you, brave hero, for your help. Es war mir eine Ehre, Gaia. I hope you two live happily ever after and have lots of little sprites. Let's go, user. Let's not hang around. Es is so schee. No, I don't believe it. Even exiting the game costs money. Ich glaube, es sind keine Schlüssel mehr auf Lager. Out of stock. Ah, well played, Mr. Glitch. Well played. Verdammte Mr. Glitch! We are stuck here forever. Vielleicht ist es noch ein Schlüssel in der legendären Truhe. Schau noch! Na, es ist e Map! Das ist die Karte der Region. Great. The game map. They wait until we've done with the adventure to give us a map of the game. Oh, and a blank one too. Leer, aber gratis. All right. We need a key to unlock this last DLC. This map will, at help, let us search the area from top to bottom. Hopefully we will be able to find a solution. Was kimmt denn jetzt wieder? Warum lernen wir uns nicht ein bisschen näher kennen? Ruhe jetzt. Nach links. Na ja, was hilft mir das jetzt? Good old map! Ist da irgendwas zum Finden? Ja, gehen wir einfach mal durch, ist ja wurscht. Man kann mit nix mehr interagieren. Da eine. Ja. Jetzt gehen wir wieder ins Haus rein. Da geht's nicht weiter. Links rum, da ist der Teich. Da oben ist das Masterschwert. Abgeschlossen? The map is complete. We've been all over the place and there are no keys in sight. Ah, here we are, stuck for eternity in the free-to-play. Löschi, schee aufpasst. Schee aufpasst. Ich weiß genau, wo du das her hast. I couldn't imagine a worse scenario for the rest of my existence. Even being stuck in Ship Simulator would have been heaven compared to this. Welcher Busch? Vor deinem Haus, erster Busch, fünfmal anklicken. Ja, ja. Aber die Mechanik geht nimmer. I'm very sorry, user. The shape of this map is strange. Alter, die verdammte Form von der Karten ist der Schlüssel. Ab dafür jetzt. Ah, komm, Alter. Ja, ich mag nix mehr sagen, Alter. Wer's nicht kennt, dem kann ich nicht helfen. You unlocked the DLC! Oh, thank you, thank you, thank you! But where did you find the key? No, it doesn't matter. My friends, we're living. Again. Ich hoffe, du kannst endlich nach Hause, Gaia. I'm 100% sure this is finally the right exit. War das jetzt ein Kapitel oder waren das zwei Kapitel? Everything. Farewell, everyone! Das Ende der Qual! Schließe Kapitel 4 ab! Das Spiel ist eines der cleversten und besten Action-RPGs, Point-and-Click-RPGs, was auch immer, RPGs, nicht wirklich, Point-and-Click-Spiele jemals. Das ist eine gerade 10 von 10 bis jetzt. Und wir haben jetzt im letzten Drittel. Und dem unerwarteten Ende des Budgets. Na, haben wir nicht. Oder so, kostet sechs Kapitel haben wir, oder? Vielen Dank fürs Spielen. Du lügst mich doch schon wieder an! Das ist nicht, nee, das ist nicht alles. Igor, Aristovich Gazov, Hintergründe, Dmitri. Ist jetzt wirklich gar, oder? Ist jetzt wirklich gar? Hat's nicht geheißen, es gibt sechs Kapitel? Ich trau halt dem Spiel gar nix. Ich glaub dem. Over? Already? Besonderer Dank an Tim Elfman, meine Katze und Buster Shepherd. This sucks. I bet it's because of the crowdfunding campaign failure. I hope you got me on sale, because this is bordering on a scam. Wait, hold your horses. Ah, get out of this riff I'm found, damn it. I'm not sure. The music's familiar, but what's with all these Russian names? Who are these people? Oh, do you know what this means, user? It means we're still in the wrong dimension. Kapitel 5. Kontrollverlust. Na toll. We're never gonna make it home. Na toll. What's that sound? Der Glitch wahrscheinlich. For once, we got here before he did. What are you doing? Der macht schon wieder Sachen kaputt. Das war's noch niemals. Irgendjemand hat letztes Mal gesagt, es gibt sechs Kapitel. Even before you managed to do it. Well, as much as I'm not thrilled about it, we're probably going to need him to find our way out. Let's look around and try to see where he landed. What a strange dimension. Faster, Chaplin. What happened? The image suddenly changed when you inserted the name. That's an interesting way to modify this world. Now, let's try to use. Du steckst das, Alter, ohne Scheiß, was han denn das für Leit oder was haben die für Drogen genommen, damit man auf sowas kommt? Du hast da einen Abspann und verkaufst so ein bissel, die Geschichte des Spiels ist jetzt vorbei. Das ist ja okay, das lass ich mir nur eingehen. Aber dann brechen aus dem Endscreen in die verschiedenen Bereiche, wo die Leit gearbeitet haben, hier Spezialeffekte, Game Design, Musik, brechen die Leit raus und du vertauschst den Namen und dann ändert sich Grafik und Musik und so weiter, als hätt's derjenige gemacht. Das ist so fucking genius, dass ich sagen muss, Alter, ich weiß nicht, was das soll und wer sie sich einfallen lassen, aber Looks a little bit old all of a sudden, doesn't it? Also. Da, meine Katze, die hätt ich gern, die tät ich gern irgendwo hin. Ein Spiel von Draw Me a Pixel, mei, hoffentlich kommt da bald von denen. This sign looks like it's held on with a metal chain. It might be a good idea to remove it from the slot. Ja, aber wie kommen wir da ohne? Spezielle Hintergrund. Da muss sich ja was ändern. Wenn wir den jetzt in den Hintergrund einstecken, dann muss sich ja irgendwas ändern. Ja, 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 ja. Ja, ja, ja. I think there's molasses in this bucket. It's really clingy. Ein Spiel von Draw Me a Pixel. But not as clingy as you. Hey, here is another pickaxe. Ja. I hope that didn't really work. This chain is too strong. I think we need to find a way to weaken it. Hab ich gesehen, hab ich gesehen, Mister Po Deluxe. Oder Ma Po Deluxe. To hang around here for too long. So. This music's Können wir nämlich so machen. Ja, jetzt haben wir schon zwei Namen frei. Oh, I see. You aged the background using the full screen filter. And that freed up, oh, a new name slot. On the other hand, you broke our lovely pickaxe. Jetzt haben wir da bloß so einen Stecker. Ah, well, let's find Mister Glitch quick. Mister Chaplin, schauen wir mal, was passiert. What the heck is this? There, Mister Glitch. Or at least I think that's Mister Glitch in Charlie Chaplin I'm stuck in this old movie. Well done. The idiot behind me is trying to make a hole in his boot to bite it out. He is even dumber than the other characters we run into. If we let you out, will you take us home afterwards? Yes, yes, I promise. You'd better. Hey, user, isn't that the end of our pickaxe over there? It could come in handy again, but we've got to find a way to fix it. I think there's more. Congratulations, user. Now the handle is coated with a ton of sticky molasses. I don't know what you're going to do with. Solve a stupid puzzle? Well played. We can use the pickaxe again. Even though your solution is straight out of a bad 90s point and click. Molasses to fix a pickaxe. Honestly. Meine Katze! Why did he fall this time? Is he doing it on purpose or what? Look, a new name fell down. The possibilities for exploration have just increased. Wenn die Hintergründe. Oh, leck mich, du kriegst einen Vogel. Is it just me or is it kind of fishy? Of course I have a sense of smell. And I smell something Es passiert so viel! burning in your graphic chips. Was ist jetzt da anders, wenn ich Spezialeffekte kann? Ich hab einen roten Punkt. Is it just me or are these silent movies kind of Ich hab einen roten Punkt gefangen. Ich hab en gefangen, aber was tun wir damit? Wer denkt sich das aus, Alter? What? Er macht sich da Stricherl. Er macht immer einen Strich dazu und einen Strich weg. Der da geht komplett unter. Jetzt wart einmal, das Ding auf meine Katze drauf da. Bleib jetzt da! Na. Sehen wir mal den Chaplin da eine und Charaktere. Get me anything under this pile of fur. Mr. Glitch? Oh, yeah, I can make out a few pixels. Get this big flea bite off of me. Und jetzt brauchen wir den roten Laser. It's not going to be easy. He looks like he's sound asleep. It's unbearably hot under here. Let's find a little water. That should refresh you. Haben wir nicht grad so ein Both of you. Eisding gehabt? Jetzt, oder? Ja. Oh, was ist da? I have a feeling this kitten is asking us to help him out. And why is he giving us this toy? We are not here to... We could use that bucket to take some water to the big cat. By the way, that rope looks pretty fragile to me. Wouldn't take much to cut it. What's that red thing that's wiggling? A light? Den kriegen wir nur, wenn wir Spezialeffekte da herkriegen. Jetzt, Moment. The kitten's asking for fish. Haben wir da nicht irgendwie? Fish. It can't be a coincidence. Vielleicht den einfach mal hier rauslassen. Oh, careful, it's hot. Ach so, das ist heiß, das schaut eher kalt aus. Schau mal. Da, was da? Don't tell me those are real fish under the wallpaper. Oh, that's gross. Warum ist da ein echter? Ist halt wirklich ein echter Fisch, ne? Now I understand where the smell is coming from. Wieso muss ich mit, was ist das für ein Käs? Wieso muss ich mit? You just caught a live fish behind the wallpaper, using a cat toy as bait. Right. So we're probably in a Rusty Lake game. Eine Katze. Thanks for the present. We're not the trash! It's not working. He's sound asleep. What we need is some water. Da war doch ein Eimer. But we will need something to carry it in. Wo ist der Eimer? Wo war der Eimer gleich wieder? Ich weiß nimmer, wo der Eimer war. Hinter, da war er irgendwo. Was macht das für einen Sinn? Great, we've got an empty container. Now we just have to fill it up so we can wake up the big fur ball. And, if possible, with something other than molasses. That will keep us out of trouble with the Humane Society. So, irgendwie soll man das jetzt I think we found a source of water. mit Wasser füllen. If I remember. Es ist so gut. Ich weiß überhaupt nicht, was ich sagen soll. Mein Hirn fährt grad 186. Es ist also ein Clusterfuck an Rätselkram, We need to free Mr. Glitch again. dass ich jetzt gleich einen Anfall krieg. Wo ist die Katze? Katze, wieder da eingesteckt. Okay, weiter. Free at last. Jetzt haben wir noch einen Tim Elfman. Enough with the last minute. Ein Freund der Tiere, oder nicht? Zeige deine Liebe zu den Tieren mit einem Eimer und etwas Wasser. Achievement kassiert. So, Hintergründe, Elfman. Besonderer Dank an. Mach die Tür auf. This is going to be quick. The key's in the lock. Hey! Okay. Was ist das jetzt für Viech? I give up. Uninstall me, format the hard drive, burn everything. Was ist jetzt das? There's no point in going on. Oh, das kann man wieder alles umbauen, oder was? The key to the door. I recognize it. So it was that thing in the prisoner's outfit that snatched it from us? Und wie mer den Schlüssel von diesem Viech kriegen, habts ihr schon mal auf die Uhr geschaut? Finden mer heit nimmer außer! Sondern, ich weiß noch nicht wann, aber das überlegen mer uns dann. Blub. Kann mir bitte irgendjemand erklären, wie dermaßen gut dieses Spiel ist? Heilige Scheiße. Ja, wie viele Kapitel haben wir noch? Wie viele Kapitel hat das Ding insgesamt? Sechs? Birger, dein Level Progress wird gelöscht, hat's am Anfang geheißen. Ist mir scheißegal. Nicht, wenn ich auf Weiter drück. Wenn ich das Kapitel auswähle, ja. Wenn ich auf Weiter drück, dann nicht. Du bist ein „Ich mag dich nicht mehr“, immer hört er auf, wenn's richtig gut wird. Herr Cartoon, das ist kein Satz, den ich lesen kann. Weiß nicht, habt's vielleicht schon mal auf die Uhr geschaut? Es ist 5 nach 10, ihr Affen! Die Frage ist, wo ist das Spiel? Sechs Kapitel, Duplo, danke dir. Perfekt. Das macht jetzt auch überhaupt keinen Sinn, da weiter zum Spielen, weil sonst haben wir beim nächsten Mal noch eine Stunde fertig und dann sitzen wir wieder da und schauen wir dumm. Die Frage ist jetzt bloß, wann spielen wir das fertig? Nächste Woche Montag Subnautica. Nächste Woche Mittwoch das James-Bond-Spiel. Oder wir lassen nächsten Mittwoch das James-Bond-Spiel noch aus. Dann bin ich eine Woche nicht da, spielen das da fertig. Bin eine Woche nicht da. Und dann tauschen wir Subnautica mit James Bond am Montag und Mittwoch. Also Montag James Bond und Mittwoch Subnautica. Subnautica auslassen? Herr Cartoon, bist du besoffen, oder? Zeit ist relativ, irgendwo ist es erst 8. So, dann muss ich mich halt leider gleich in Lurk-Mode schleichen. Geniales Spiel, gut Nacht beinand. Du hast am Anfang schon gesagt, du schlafst gleich. Steffi, schleich dich ins Bett, merci fürs Zuschauen. Habe die Ehre. Oder wir spielen ausnahmsweise am Freitag das Spiel fertig, wie wäre das? Nein. Nein. Hast du schon mal auf die Uhr? Oh, pass mal, oh, die liest da was vor. Was er macht? Jetzt machen wir das zu. Ich lese dir jetzt kurz was vor. Außer es hat sich natürlich jetzt nach 2 Stunden wieder geändert. Pass auf. Das ist der Grund, warum es im Sommer keine Freitagsstreams gibt. Lass mich gucken. Freitag, 24 Grad. Samstag, 27 Grad. Sonntag, 30 Grad. Montag, 29 Grad. Glaubst du, dass ich mich bei einem schönen Wetter an einem Freitag da hersitze und Computer spiele? Nein, das werde ich nicht tun. Genau deswegen gibt's zwischen April, Mai, Juni und Juli gibt's keine Freitagsstreams. Nicht einmal eine Ausnahme. Und ob wir das da in 2 Wochen fertig spielen oder in 3 Wochen fertig spielen oder in 4 Wochen fertig spielen, das ist ja wurscht. Das ist ja vollkommen wurscht. Okay, ich seh schon, dass der Biergarten voll wird. Ja, exactamundo. Wir werden zwar nicht in den Biergarten gehen, aber bloß damit ich mal noch mal kurz erklärt hab, warum es im Sommer keine Freitagsstreams gibt. Dafür gibt es nach der Sommerpause ein halbes Jahr lang. Jeden zweiten, teilweise jeden. Wurstsalat wieder, aber sowas von. Sauber, jetzt war's schon wieder zu fix. Ja, 30 wird unangenehm. Ich bin gespannt, wie sich das Wochenende anfühlt. Sehr sogar. Aber weißt, was ich weiß? Da wird auf alle Fälle das Erwachsenenplanschbecken rausgeräumt und der Pool aufgestellt. Freunde der Sonne, wer sich nach dem Gameplay gleich schleicht, merci fürs Zuschauen. Das ist ein grandioses Spiel. Smashen Sie den Like-Button, das würde mich sehr freuen. Wer sich gleich schleicht, vorab ein schönes Wochenende. Genießen Sie die Sonne, geht's in den Biergarten, schmeißt Geld aus dem Fenster, was weiß ich, was die jetzt fressen, Wurstsalat. Pfingsten soll es angeblich sogar über 30 Grad werden. Ja, es ist der Klimawandel und der Putin. Die haben Schuld. Es war Pfingsten noch nie über 30 Grad warm. Nie. Ist noch nie vorgekommen. Aber ja, um Gottes Willen, bittschön, jetzt ist endlich Sommer. Wir haben ja bloß 3 Monate. Jetzt ist gleich Juni. Das kannst eh keinem Menschen verzählen. In 1,5 Wochen ist Juni. Und dann haben wir Juni, Juli, August und dann war's es. Dann war's es wieder. Dann hocken wir wieder da. Ist eiskalt und scheiß Wetter und ich seh mich schon wieder im September da sitzen, so. Wo ist Sommerpause hin? War net grad erst Sommerpause? Was soll das? War net grad Weihnachten? Hä? Und dann sitzt ma da. In welchen Biergarten gehst noch? Warte, ich notiere, das werd ich dir jetzt ganz bestimmt erzählen, in was für einen Biergarten dass ich geh. Kommst zu uns, ich schmeiß eine Runde Freibier auf meinen Chef seinen Nacken. Und der schmeißt die dann außi, auf seinen Nacken. Was ist mit einem Freitagsstream, wenn's Wetter greißlich ist? Dann sitz ich mich her und spiel Offstream Computer. Es gibt im Sommer keine Freitagsstreams! Hat's noch nie gegeben, wird's nie geben! Damn it! Hammer's jetzt? Jahresmerch ist bald wieder. Ja, da ist schon ein bissel, so ist's net. 5 Monat, 5 Monat noch so ungefähr. Jetzt pass auf, jetzt brauchen wir Juni, Juli, August, September. Jetzt haben wir noch, ja, so 4,5 Monat, dann ist schon wieder Horror Oktober, das ist einmal das Erste. Und im Oktober fang ich wahrscheinlich allweil so das Zeichnen an, damit ich so viel Zeit hab, wie's noch grad irgendwie geht. Eigentlich klangt November auch, weil Release ist im Dezember. Jetzt chill mal, es ist noch net mal Juni, wir brauchen jetzt net über den Jahresmerch im Dezember reden. Da ist noch ein halbes Jahr hin. Chillt's mal. Aber ja, ihr habt absolut recht, das Jahr für euch bis jetzt, das ist schon wirklich narrisch schnell vergangen. Vielleicht fühlt es sich für mich nur diesmal so, also es fühlt sich sonst schon krass an, aber so krass war's noch nie. Es sind ja einige Dinge vorgefallen vor ein paar Monaten. Entschuldigung. Und die hat einfach wirklich. Löwensepp, nein. Der Geibel schreibt, ich weiß noch nicht wann, aber das überlegen wir uns dann. Das ist die Bierversion von „Heute ist nicht alle Tage, ich komm wieder, keine Frage“. Da weiß ich jetzt grad schon nimmer, auf was du anspielst. Herr Zangelsepp, Kruzifix, Schluss! Der 12er hat am Montag nicht gelangt, viel Spaß, PS, nochmal merci, PS, PS, ich hab kein Donnerverbot. Das ist wieder so jemand, der sich das wirklich aufschreibt, wann er Donnerverbot hat und wann nicht. Merci dir, 24 sind's aber zu viel und am Montag waren's auch schon zu viel. Damit ist nämlich ein 50er in dem Monat. Oder in der Woche, besser gesagt. Stop it. Zangelsepp, merci dir natürlich, aber übertreibt's es nicht. Jetzt fahren wir eigentlich schon die ganze Zeit relativ gediegen mit die Donations und so weiter und es eskaliert nimmer so, dass sich jeder bloß noch ans Hirn aufgelangt. Da bin ich ehrlich gesagt fast ein wenig froh drum. Chillen Sie bitte. Dankeschön. Herr Abak, einmal wieder da. Merci für 23 Monate. Hab ein Bier, Grüße von meinem Freund Schnicko. Kann sich der keine Mitgliedschaft leisten, oder was? Späßle. Nein, war kein Späßle. Dafür Köln-Kalk-Verbot, ja, stimmt. Den hab ich auch schon lang nicht mehr gesehen. Kann man sich Ballermann 6 und Voll normal, kann man sich das noch anschauen? Ich glaub nicht, oder? Schlecht gealtert wahrscheinlich. Hab ich schon lang nicht mehr gesehen. Der Bavarian Maxi schreibt, ganz ehrlich, Anfang Februar ist mein Bub auf die Welt gekommen und jetzt ist fucking Mai. Wo ist die Zeit? Also, wenn du überlegst, in 10 Tagen, und das ist ja wirklich nix, nächste Woche, also in einer Woche, ist das halbe Jahr vorbei. Und so krass war's, glaub ich, noch nie. Ich denk mir wirklich so, was hat mich das halbe Jahr da außer ziemlich viel Scheiße gefressen? Nicht recht viel. Aber dem Hund geht's gut. Heut waren wir nochmal beim Tierarzt. Nase gespült. Na, Birgerin hat gesagt, da ist ungefähr so ein 1,5 Meter langer Schleim, so eine Schleimspur aus ihrer Nase rausgekommen beim Spülen mit Antibiotika und so. Aber sie hält ihren Kopf nimmer so schief, sie ist nimmer so dapsert, sie nimmt endlich zu. Sie hat jetzt in die letzten 2 Wochen vor allem, hat's, glaub ich, fast 400 oder 500 Gramm zugenommen. Sie kotzt schon noch, jeden Tag eigentlich fast, wenn's was zum Essen gibt, aber nimmer so viel und vor allem nimmer das Fressen, sondern bloß so einen komischen Eiweißschaum. Ohne Fressen dabei und ohne Breckerl dabei. Und Tierärztin sagt, das ist Wahnsinn, wie sie sich da gefangen hat. Meine sehr verehrten Damen und Herren, für alle, die da umeinander gesessen sind, die Daumen gedrückt haben und die Herzerl gespammt haben, mal für mich. Dankeschön. Kuss auf die Nuss. Ich glaub, ich mag's nicht verschreien, aber ich glaub, der Hund ist stabil und schaut gut aus. Da fehlt nix mehr. Die Wunden, der Schnitt, ohne Witz, der Schnitt am Bauch, der ist so lang, siehst du fast nicht. Das, wenn ich keinem sag, dass da ein Schnitt ist, dann siehst du das nicht. Langsam wächst ja auch das Fell wieder nach, so über die Stelle drüber und so. Absolut geil. Herr, jetzt pass auf, wo waren wir? Irgendjemand hat noch gefragt, ob mit dem Leonsberger Biergarten etwas nicht stimmt. Nein, selbstverständlich nicht, aber da fahr ich nicht regelmäßig hin, weil das halt weit zum Fahren ist. Relativ weit zum Fahren ist. Wir haben auch bei uns in Landau Biergärten und Biergärten, die netter sind halt bei uns als Leonsberg. Zachs Mädel, weißt du, da kannst du mal sauber einen drauf lassen, ja. Da bin ich wirklich sehr froh. Das war wirklich wichtig. Ich kann's gar net oft genug sagen. Ich mein, natürlich hätt's mich auch getroffen, aber ich wiederhole es nur ganz kurz. Mittlerweile geht's auch, dass ich das frei sag. Wir haben ja vor 2 Monaten grob, nicht ganz, 1,5 Monate, hab ich mein Schwiegerpap beerdigt, ja, em Birgerin ihr Vater. Das heißt, das trifft mich schon auch, so ist's net, aber sie trifft's noch viel mehr oder hat's getroffen. Und Emma ist mehr der Birgerin ihr Hund als meiner. Es ist schon unserer, aber es ist ihrer so. Ja, sie ist die Bezugsperson. Und ich schwöre dir bei Gott, wenn der Hund 2 Tage nach der Beerdigung von ihrem Vater gestorben wär, dann hätt ich jetzt ein ganz anderes Problem. Dann tät ich net da sitzen jetzt wahrscheinlich. Das wär ganz massiv gewesen. Gott sei Dank war's das nicht. Dankeschön für alles, meine Damen und Herren. Und das Nächste ist auch, das muss man auch mal ganz klar sagen, ich mein, eine Mitgliedschaften, eine Donations et cetera, die, wenn's nicht gegeben hätte, das, wenn's net geben tät da, dann hätt ma auch ein Problem gekriegt, irgendwann einmal die Dinge zu bezahlen. Also ob eine Notoperation und ein Hund eine Woch lang, länger als eine Woch lang beim Tierarzt übernachten und so weiter, kannst dir grob vorstellen, was es kostet. Hat ja wahrscheinlich jeder, der ein Viech daheim hat, hat eine grobe Ahnung. Und das schüttelt sich ein normaler Mensch halt einfach net aus dem Ärmel. Ich hab's mir auch net aus dem Ärmel geschüttelt, so ist's net, aber es war halt da. Es war halt da und ich sag's, wie's ist, ohne euch wär's nicht da gewesen. Dankeschön. Aus dem Tiefsten meines Herzens. Okay? So. Und jetzt ist Schluss. Ich mag schon gar nicht mehr drüber reden. Ich bin froh, dass jetzt einfach einmal, ich hätt gern einfach einmal ein halbes Jahr fucking nothing. Nix. Lass einmal kein Scheiß passieren und lasst mich einfach in Ruhe jetzt. Das war wirklich gut. Und ja, so ehrlich muss ich auch sein, ich ächze sehr nach dem Sommerurlaub. Ich freu mich ganz furchtbar stark auf den August, da ist auch nimmer lang hin. Und wirklich komplette Arschlecken, Alter. Ich freu mich auch wirklich. Darf ich mal wirklich unwissend fragen, gibt's für Haustiere keine Krankenversicherung? Doch, gibt's. Kriegen wir aber, für die Große wollten wir's nicht, da waren wir noch nicht so weit, aber man denkt, hilft nicht. Und für die Kleine kriegen wir keine, weil die einen kaputten Haxen hat. Mein Hund mussten wir am 24.12. genau vorm Christbaum einschläfern, versteh dich vollkommen. Das tut mir sehr leid, Luna. Gefreut mich riesig, dann die Geldscheißerei, so eine wichtige Lücke gefüllt. Ja, um Gottes Willen. Also, es wird für sinnvolle Dinge benutzt. Meistens. So, aber deswegen mal ein sehr gerades in die Kamera, sonst immer inflationär, merci hier, merci da, bla bla bla. Wirklich, wirklich, das hat wirklich geholfen. Vielen Dank. Es wird sonst irgendwann. Sicherlich kriegt man irgendwo dann das Geld her, braucht man nicht reden. Aber so war's halt einfach da und es passt und gut ist. Der Zangelsepp, reden wir über Eve, wo ist der Eve-Channel? Braucht da Hilfe? Haha. Da spielst jetzt erst einmal einen Monat und wennst in einem Monat noch da bist, dann schreibst mir im Discord und dann kriegst du die Eve-Rolle. Okay? Zitronakine, kein Problem. Birger, du bist für uns da und wir für dich. Ich bin für euch nicht gezielt da. Wie soll denn ich für euch gezielt da sein? Ich scheiß mei Dummschissrotze da rein. Und wem das hilft, um Gottes Willen, das freut mich sehr. Aber ich kann von euch keinem gezielt helfen, das geht nicht. Also es ging halt schon, aber da wären wir nicht fertig. Nicht, dass du noch die 4090er verkaufen musst. Das hätt nicht ganz gelangt, fürcht ich. Da hätt ich drei oder vier verkaufen müssen. Zitronakine, merci für 39 Monate. Ja, aber merci für 23. Und ein schöner Gruß an den Schnicko-Spezi, natürlich. Ich komm ja jetzt nimmer weiter. Wie soll ich da einen Monat spielen? Das ist gelogen, dass du nicht weiterkommst. Das ist einfach gelogen. Und du weißt das. Du hast weder das Tutorial gespielt noch irgendwas. Das ist einfach gelogen. Sag's, wie's ist. Aber trotzdem hörst zu, bringst die Leute auf andere Gedanken und das kann so unfassbar viel ausmachen. Das werd's mir für immer sagen müssen, weil das hab ich bis vor 1,5 Monaten nicht gespannt, was da damit gemeint ist. Mittlerweile verstehe ich es einigermaßen, tun Sie sich nicht hinab. Aber trotzdem wird sich das für mich immer komisch anfühlen, wenn ich da sitze. Ich mein, ich red mit einer Textbox und einer Kamera. Na, irgendwo. Weißt du, wie ich mein? Von euch wissen nimmer alle, wie ich ausschau. Von euch weiß ich's nur von die allerwenigsten. Lützep! Eftel ist eine Radltour von Bad Kötzting, Landkreis Cham, nach Leonsberg geplant, aber da glaub ich, brauch ich noch ein wenig Training. Ja, ich weiß jetzt nicht, wie weit ist denn das weg? Mag ich's wissen. Um Gottes Willen. Vor allem nicht vergessen, du musst heimfahren auch wieder. Luna schreibt, du hilfst, indem du uns ablenkst und uns Freude machst und uns zum Lachen bringst. Danke. Das freut mich. Möchtest gleich Beutel von uns? Nein, eigentlich nicht. Eigentlich nicht. Was, ist der Wulfric da? Wie viel Kilo? Nein, erst Montag. Erst Montag, heute, das haben wir vorgestern erst rausgefunden, da ist ja nicht viel passiert. Nein, du redst mit uns und mir responden. Stimmt schon irgendwo. So ist's nicht. Stimmt schon. Jeder Montag ist gerettet, Wochenanfang und so. Ja. Deswegen habts ihr auch erst durch den ganzen Montag müssen. Ich komm erst um 8 auf die Nacht, wo schon alles vorbei ist. Ich tu dann Wunden streicheln. Der Ayo schreibt, ja klar, sechst du's nicht, aber ich glaub, Besuchsdienst à la Drachenlord möchtest bestimmt nicht. Na, bitte nicht. Ich lohn mich jetzt auch mal aus dem Fenster, ich bin auch nicht die schlauste Person auf diesem Planeten und ich kann auch nicht alles sehen, aber ich hab einen IQ über 18 und Gespann, wenn das sowas losgehen würde. Und dann mach ich nicht den Träger und schütt jeden Tag 15 Kanister voll Öl ins Feuer, sondern sag, ja gut, hab schon verstanden, chillts eure Knirscheiben, verpisst euch jetzt und ich geb Ruhe, es gibt so Ruhe, besser. Passt so. Wir machen mal quasi Live-Reaction auf deinen Stream. Ja, irgendwie schon. Jeder ist schlauer wie der Drachenlord. Ich tät bei unserer Katz, tät ich manchmal, weiß ich jetzt nicht. Ja, der Grat ist schmal. Aber ja, 186, ja, manchmal vermiss ich ihn schon ein bissel. Manchmal vermiss ich schon wieder irgendwas ultra Dumms vom Träger zum Hören. Das ist echt ein bissel schade. Aber irgendwo ist es auch gut so. Irgendwo ist es auch gut, dass der weg ist, Alter. Das ist, naja. IQ über 85 oder war's 58? Ist er doch 35? Ja, ja. Macht der nicht TikTok? Ich hab keine Ahnung, ich sag's dir, wie's ist. Wenn der wieder irgendwas macht, da sitzt sowieso sofort wieder der, wie heißt dann, der Ofenkäse-Sepp drauf. Von dem ich übrigens recht gehabt hab, anscheinend. Ich weiß noch, die meisten von euch, die sind ja schon Ewigkeiten dabei, da haben wir schon oft einmal drüber geredet. Der heilige Ofenkäse, ich geb dir Brief und Siegel. Sobald der Ruiner weg ist, hört der Ofenkäse nicht auf. Er sucht sich irgendeinen anderen Vollidioten, mit dem er Klicks und Kohle verdienen kann. Und was macht er? Genau das, was ich gesagt hab, macht er. Naja. Ich hab am Montag gemeint, ich könnt mal wieder Stream schauen, aber um 9 hat der Kollege angerufen, dass wir die A9 ausleiten müssen. Heut spät gekommen, vielleicht schaff ich nächste Woche nochmal wieder einen ganzen Stream. Herr Schandi! Kruzifix, wo bist denn du unterwegs? Was bedeutet denn A9 ausleiten müssen? Was ist da passiert? Unfall oder was ist, ich kenn mich nicht aus. Müli schreibt, der Ofenkäse hat schon wieder ein neues Opfer, aber nicht wegen dem Geld. Na, na, wird nicht. Ja, aber wenigstens einfach nicht, weißt du, Leute, deabonnieren, nimmer anschauen. Fertig. Das ist ja überhaupt keinerlei Mehrwert, was der Typ aus der Shurjoka und wie se alle heißen, was der da draus macht. Die Scheiße von der Shurjoka, wenn ich einen IQ über 5 hab, kann ich mir selber anschauen und selber sagen so, ja, du bist geistig behindert. Aus. Und alles andere, da bin ich tatsächlich mittlerweile auf einer Seite, so, ich hab ja schon ein paar Mal gesagt, ab und zu mal kommt aus dem Träger ein halbwegs wahres Wort, das halbwegs intelligent ist, bloß er checkt's halt selber nicht, er selber meint's anders, aber wie er's sagt, ist grundsätzlich richtig. Das ist gnadenloses Internetmobbing, Freunde der Sonne. Sicher, so wie ich bin theoretisch, kann ja auch Opfer eines Internetmobbings werden. Ich bin auch Content Creator. Ich hab über 1000 Streams. Ich mach das hier seit fast 10 Jahren. Ich muss immer damit rechnen, dass irgendwann eine Behindertenbubble kommt, die jetzt da meint, rumfankeln zum können. Okay? Aktion, Reaktion. So ungefähr. Aber das, was die betreiben, was diese Meute an unterbelichteten Vollspasten betreibt, ist einfach wirklich einen Behinderten am Boden schubsen, sich zu 20 rundrum stellen und reintreten. Und das ist so erbärmlich und so peinlich, dass es ganz aus ist. Aber gut. Naja. Weiß nicht, ob er stolz drauf sein kann, dass man einen erwachsenen geistig Behinderten komplett kaputt gemacht hat. Ich mein, ich find's auch lustig. Ich mach mich auch lustig drüber, weil der Träger halt auch seine dumme Fresse nicht halten kann. Und irgendwo hat er's dann auch verdient. Ja, ich möcht jetzt da nicht reingrätschen und möcht einer von denen werden, oh, helft's einmal dem Träger. Na, alles, was der gesagt hat, hat er verdient. Aber er kann halt einfach auch aufhören. Und dann hat er seine Ruhe. Das tut er halt auch nicht. Aber gut. Ich find, vii haben sich zu viel gemacht, aber der Herr Winkler hat a Scheiße verbrochen. Ja, ja, das versuch ich grad zum Sagen. Das is halt schwierig. Na, Luna, Schluss jetzt! Schluss! Du kannst anfangen wieder zum Donaten, wennst dei Prüfung geschafft hast und wennst, ich nehme mal an, was is denn das? Ausbildungsprüfung, was war denn das? Gesellenprüfung, Meisterprüfung, was machst du eigentlich? Keine Ahnung. Warst du nicht Pflegerin? Gibt's einen Pflegerinmeister? Ich weiß es nicht. Ich glaube eher nicht. Aber erst wenn du wieder hier Prüfung fertig und Gehaltserhöhung und was weiß ich, dann. Danke für den Fünfer, danke für alles und ja, es ist nötig. Nein, es ist nicht nötig. Ist es nicht. Dankeschön trotzdem natürlich. Löwensepp nochmal, sind 77 Kilometer einfach. Google Maps mit der Fahrradrouten. Ja, dann machst du mal 90. Ja, 90 vielleicht nicht, aber 80, 85 Kilometer hin und zurück, dann bist du bei 170. Ah, leck, oh wie, Luna ist, ah, stimmt, Luna, warst du Schreinermeisterin? Vorher hat irgendwie, ich hab's im Augenwinkel gelesen, ich hab's bloß nicht vorgelesen, ich hab irgendjemand gefragt, was für eine Ausbildung, bla bla bla, und dann hat's geheißen Schreinermeister. Ich weiß jetzt bloß nicht mehr, ob's das du warst. Der Schreinermeister, das kostet ja auch einen Haufen Geld, oder? Ich hab keinen Meister, ich kenn mich nicht aus, ich hab auch niemals ohne geschmeckt einen zum Moor. Interessiert mich nicht. Ich bin der Meinung, man braucht keinen Meister, aber das ist wieder auch nicht so. Ja, macht die Ausbildung in der Pflege, sitzt noch bis nächstes Jahr in der Schule. Wie läuft das jetzt? Du hast jetzt eine Prüfung gehabt, die hast ja geschrieben, die hast verkackt am Montag. Wenn dir das übrigens nicht passt, dass ich das im Internet verzähl, dann hättest du mir's übrigens nicht schreiben dürfen, aber ich geh jetzt mal davon aus, das ist in Ordnung. Es ist übrigens auch nichts Schlimmes, wenn man mal eine Prüfung verkackt. Ja? Weißt du, wie oft dass ich für den Führerschein braucht hab? Dreimal. Beim ersten Mal hab ich nicht gelernt und war besoffen. Beim zweiten Mal hab ich gelernt und war besoffen. Und beim dritten Mal hab ich dann gespannt so mit, ja, Alter, jetzt wenn du das nächste Mal wieder besoffen in Theorie übrigens, ja, wohlgemerkt, wieder di besoffen in die Theorieprüfung einsitzt und bloß so halbscharig lernst, dann bist du, wie lange ist man dann gesperrt? Keine Ahnung, das war vor 20 Jahren, ich weiß es nicht mehr. Und dann hab ich gedacht, ja, jetzt sollst du das vielleicht einmal durchziehen. Gelernt, zack, gemacht, fertig. Praktisch aufs erste Mal bestanden. Ja, ist halt so. Ausbildung in der Pflege, sitzt noch bis nächstes Jahr in der Schule. Genau, meine Frage ist eigentlich, hast du jetzt die Prüfung verkackt und sitzt deswegen noch ein ganzes Jahr in der Schule oder warst du so und so noch ein ganzes Jahr in der Schule gesessen? Zweimal für die praktische, zu schnell unterwegs. Neu anfangen, glaub ich, wa? Hat man da neu anfangen müssen? Mit dem kompletten Führerschein? Du bist ja narrisch. Ich weiß nicht mehr, was dann, du bist halt dann für die Prüfung, glaub ich, 3 Monate gesperrt, 6 Monate gesperrt, irgend sowas. Meister Yoda hat schon gesagt, the greatest teacher failure is. Es ist, ja, ist ja. Ist er. Weißt, ein Träger lernt aus seinen Fehlern nicht. Ich früher auch nicht, muss man auch dazu sagen. Aber gut. Was willst mit mach 90 Kilometer draus sagen? Was willst mit mach 90 Kilometer draus sagen? Ja, du machst ja einmal Pause, du biegst irgendwo ab, da, ja, kaufen wir uns schnell was zum Trinken und so weiter. Deswegen tät ich mal so gute 5, 3 Prozent längere Strecke einrechnen, als dir Google Maps vorschlägt mit der Radltour. Dann ist wieder irgendwo ein Baum umgefallen an der Isar entlang oder was weiß ich, was du fährst. Dann ist wieder irgendwo eine Baustelle, dann ist wieder irgendwo das, weißt du, wie ich mein? Mach 160. Hin und zurück 160, aufgerundet auf 80 Kilometer einfach. Luna schreibt, ja, alles gut, hab sonst nur Einser auf die Prüfungen und so. Naja, mach 2 Jahre Ausbildung und kann dann ins Krankenhaus gehen oder ins Heim. Ausbildung dauert allgemein 2 Jahre. Okay. Wie kommt's dann, dass das so eine Prüfungsangst? Wenn du so nur lauter Einser hast, was ich einem Mädel, das mir erzählt, es hat in der Schule nur Einser und Zweier, dem glaub ich das übrigens straight. Ohne Nachfragen. Frag mich nicht, warum. Der Geibefi, schau da noch, er droppt die Weisheiten und als Life Knowledge. Jeder Tag ist ein guter. Ein schöner ist ein Geschenk und ein schlechter ist eine Lektion. Okay, Herr Geibefi, der kam unerwartet. Für das, dass sonst ziemlich viel Blödsinn kommt, den ich auch gut find, aber das ist wohl wahr. Der Wulfric schreibt, ehrlich gesagt, fange ich auch im September meine zweite Ausbildung an, die 3-jährige Ausbildung zum Fachpfleger. Wie alt bist du, Wulfric? Ich glaub, Luna, wenn ich mich richtig erinnere, du bist irgendwo Anfang 20, kann es sein? Du bist noch relativ jung. Das heißt, ich kann dein Pap sein. Das ist auch irgendwie lustig. Aber der Wulfric, du, mein ich, du bist, wir haben ja geredet, du bist Anfang 30. Anfang 30? Oder genau 30, ja. Ja. Du, ich hab bei mir in der Berufsschul aa, da war ich zwar 17, aber is ja wurscht, hab ich aa Leit drin sitzen gehabt, die waren über 30, die waren Mitte 30. Ich glaub, einer war in der Informatik-Berufsfachschul, wo ich 3 Monate zu Gast war und dann gegangen bin, war aa einer drin, der war, glaub ich, Anfang 40. Du, da war ma 16. Ich bin die ganze Zeit da gegangen und hab mir gedacht, sollst du nicht eigentlich der Lehrer sein? Was machst du hier? Aber, hä? Ja, aber gut, is halt so. Opa Birger erzählt wieder vom Krieg, ja, natürlich. Ich bin 28, aber danke, Birger, ja, du, ich weiß, dei Beutel is so klar. So klein. Ah, wie wenn's draußen 2 Grad hat. Ich kann's net erkennen, aber du schaust sehr jung aus. Aber es fallt auf alle Fälle auf, du hast Dreads. Meine Frau hat nämlich auch Dreads. Bloß nicht so narrisch orange-rot gefärbt. Sie redt zwar immer davon, aber ich sag ihr immer: „Hör auf damit! Schaust nur asozial aus!“ Späßle. Ich hab auch zwei Ausbildungen hinter mir. Mord, hey, warum auch nicht? Ich find's sowieso irgendwie lächerlich, dass du einem 16-, 17-Jährigen, so in der Regel zumindest, der eine Ausbildung macht und nicht das Studieren anfängt, in dem Zeitraum so ein bissel aufzwingst, ja, Alter, jetzt fang die Ausbildung an und du musst jetzt wissen, was du das restliche Leben machen möchtest. Das ist sowieso irgendwie kacke, wenn's mich fragst. Und wenn man mal ganz ehrlich ist, die meisten Ausbildungsberufe, okay? Gut, vielleicht, weil ich mich in meinem recht leicht da hat, weil mich das Thema interessiert hat. Ich bin übrigens gelernter Mediengestalter, falls das jemanden interessiert. Die könnte man auch auf ein Jahr kürzen, wenn man will. Ja, das dät geh. Seid mir nicht bes, aber ein-, zweimal Berufsschul in der Woch für 3 Stunden und da lern ich dann dieselbe Scheiße, die ich in der Realschule schon 25 Mal gelernt hab oder in der Hauptschule. Das zieht sich ein Jahr lang und da, ich weiß es auch nicht, das kann man kürzen. Die 3 Jahr sind echt lang. Die 3 Jahr sind echt lang. Wo man zumindest in die Schul gehen muss. So. Da kann man doch zwei draus machen. Find ich. Ja, mit 15, 16, 17 ist dafür die geistige Reife noch nicht da. Ich bin ja der Meinung, dass mit 20 oder 22 die geistige Reife, was hast denn mit 20, 22 von der Welt gesehen oder erlebt? Dass du eine Entscheidung treffen kannst, so, das ist meine Lieblingsarbeit, die mach ich bis ans Ende meines Lebens. Das ist irgendwie, das ist so, wo ich dann jetzt halt normalerweise zum Schwurbeln anfang von ins System pressen und so Scheiße. Aber, ich mein, wir möchten das aufbrechen. Das ist schwierig, da hab ich auch keine Lösung dafür. Aber das ist einfach, nee. Nee. Ich hab zwei Ausbildungen gemacht, Bäcker und Lebensmitteltechniker, und das war echt eine gute Entscheidung, tät ich ja wieder machen. Hey, Mister Nick, das klingt ja irgendwie so ein bissel, als tät das auch einigermaßen zusammenpassen. Bäcker und Lebensmitteltechniker. Ich weiß nicht genau, was ein Lebensmitteltechniker tut, aber wahrscheinlich auch mit Lebensmitteln hantieren. Lernt's beim Staat, da habt's es gut. Da war ich mir nicht so sicher auf Dauer. Linse, hast schon ein wenig einen Plan, wie's jetzt mit Enix weitergeht? Eftel mal Game Sound. Game Sound geht nicht. Es ist im Prinzip ja Internetseiten. Und Internetseiten mit Sound sind aber nicht so gern gesehen. Wie's mit Enix weitergeht, Pläne gibt's. Also die haben wir auch damals schon des Öfteren besprochen. Es wird in der nächsten Season wird umbaut, dass man, oder wahrscheinlich umbaut, ich hab in der Zwischenzeit schon zwei, drei andere Ideen gehabt, auf die mich Eve gebracht hat. Schauen wir mal. Aber die sind recht utopisch. Entweder das, dass man mit Truppen Primärrohstoffe abbaut und sich gegenseitig aufs Maul hauen kann. Irgend sowas in die Richtung, plus eine ellenlange Litanei an kleine Fehler und Ausbesserungen, die gemacht gehören. Und wann's aber weitergeht, kann ich euch noch nicht sagen. Wie ich euch schon gesagt hab, die aktuelle Season ist eine Endlos-Season und die nächste Season kommt, wenn ich wieder Bock krieg, an Enix zum Basteln. Und ich lehn mich jetzt mal aus dem Fenster, ich mag niemanden enttäuschen, ich hab's aber euch auch ungefähr 5000 Mal gesagt, ich bezweifle schwer, dass ich mich irgendwann im Juni, Juli oder August da 14 Stunden, geht in dem Fall gar nicht, 10 Stunden wie vorher am Tag hersitz und an Enix monatelang umeinander bau. Deswegen müsst ihr euch noch ein wenig gedulden. Aber der Server ist zahlt, den hab ich grad jetzt auch erst zahlt für das ganze nächste Jahr. Also bis nächstes Jahr Mai läuft der Server durch. Mir dän mer schon weiter. Und wenn's mich gar nicht bockt, dass ich irgendwelche ultra fetten Features einbau, dann wird gebalanced. Ja, ich bin mittlerweile schon relativ zufrieden mit der Geschwindigkeit. Also das war in Runde 2 schon viel besser. Und dann wird einfach eine neue Runde gestartet. Dass zumindest überhaupt was zum Tun ist. Und in der Zeit schauen wir dann einmal, wie's bockt und so weiter. Aber ich mag nix versprechen, was am Ende vielleicht nicht kommt. A Season 3 kommt auf alle Fälle. Ich kann euch bloß noch nicht sagen, wann. Aber sehr wahrscheinlich erst nach der Sommerpause irgendwann. Nicht mitten im Sommer. So, ich hab mal vor ewigen Zeiten Elektriker, dann Energieelektroniker und zum Schluss dann noch Industrieelektroniker gelernt. Dann hab ich mit 40 alles wieder hingeschmissen und bin bei der Bahn. Ja, warum aber auch nicht, wenn du zufrieden bist? Wenn du zufrieden bist damit, warum nicht? Im Prinzip hab ich Mediengestalter gelernt, in einer Firma, die ich natürlich nicht erwähnen werde, da bin ich aber weg seit 2010. Und heute mache ich so gut wie nichts mehr davon, was mit meinem Lehrberuf zum tun hat. Nichts. Fucking nothing. Ja, fucking nothing stimmt auch nicht. Aber zum größten Teil mache ich schon lang nimmer das, was ich eigentlich einmal gelernt hab. Schon lang nimmer. Schon seit 2015 eigentlich nimmer, wenn ich so drüber nachdenke. Lange Zeit. Leck mich am Sack, du. Kruzifix alt werden wir. Aber gut! Jetzt gehen wir ins Bett, sonst ist die Birgerin wieder grantig, die muss ja so früh ins Bett, weil die ist gescheit kaputt. Leck mir am Arsch, das ist sie nicht gewohnt. Also ihre neue Arbeit gefällt ihr, die hat sich ja, ich hab's eh schon ein paar Mal verzählt jetzt, die hat ja einen neuen Job. Das war ja auch eins von den Dingen, dass sie von heute auf morgen dann noch schnell einmal die Arbeit verloren hat und so. Und sie tut jetzt ein bestimmtes schwer erziehbares, leicht aggressives Kind im Kindergarten begleiten und so. Das macht sie jetzt schon seit ein paar Wochen und merkt man schon. Das ist nimmer so wie in der alten Arbeit, da wo man vorm PC sitzt und Mittag heimgeht, weil's eh alles wurscht ist und dann macht man ein bisschen Homeoffice eigentlich die halbe Woche und bla bla bla. Und jetzt stehst du halt um 8 auf der Matten oder teilweise um 7 auf der Matten und dann hast du 5000 Kinder und Lärm und keine Ahnung was um dich rundum und das bis frühen Nachmittag. Die geht sehr früh zu Bett. Und deswegen muss ich mich auch wieder ein bissel dran halten, dass wir ein bisschen früher, wir hören sowieso nicht früher auf, ich versuch's halt irgendwie, aber ja. Schöne Grüße an Birgerin vom alten Geibiffi. Das werde ich machen, weil an die erinnert sie sich halt auch. Das Wölfchen sagt: Na immerhin, mein Job nervt eher aktuell, aber was soll man machen? Rechnungen müssen bezahlt werden. Das ist grundsätzlich richtig, aber die meisten Leute brauchen so einen kleinen Schubserer in die Richtung. Von dem, was sie da jetzt macht, hat ja sie schon, da redet sie ja schon seit 5 oder 6 Jahren davon. So, das, die alte Arbeit und alles nervt und alle haben behindert und Kruzifix, der eine ist dümmer wie der andere und verarscht werden wir auch bloß. Ich möcht eigentlich, und Sinn hat's auch überhaupt keinen, ich möcht eigentlich ganz was anderes machen, ja, sowas wie meine Freundin hier, so auf Kinder aufpassen und so. Und das hat wenigstens irgendeinen Sinn im Leben. Und ja, sie hat aber letztendlich den Schubserer braucht, so von wegen, so, du bist jetzt raus. Und dann muss sie jetzt. Weil wenn man eine Arbeit finden will oder seine Arbeit wechseln will, dann tut man's einfach, Wölfchen. Aber ich kenn's natürlich, Veränderung ist meh, und dann muss man aus dem Sessel rauskommen und seinen Arsch in die Höhe kriegen für etwas, wo man jetzt gerade eigentlich nicht so wirklich Bock hat. Da halt ich lieber aus, dass bei mir in der Arbeit alle behindert sind, das ist wurscht. Ja, ist wurscht. So tat's mir eindenken. Ich war der Gleiche. Ich war in allen Firmen, wo ich mir jahrelang gedacht hab, ich werd doch da bloß zum Deppen gehalten. Das hat ewig gedauert, bis ich mir gedacht hab, bis wo entweder was Richtiges passiert ist oder bis bestimmte Dinge eingetreten sind. Von selber da rauskommen, immer schwierig, immer schwierig. Luna schreibt: Wollte früher nie was Soziales machen, bin jetzt in der Ausbildung zu Pflege und Sanitäter. Haha, ich versteh Sie. Ja, du bist nur jung. Meine Frau ist noch älter als ich. Das darf ich natürlich nicht sagen, sie ist 26. 26 plus. Frau Herzinger schreibt: Hab mir jetzt auch einen Vollbier-Squad-Hoodie gekauft, bin jetzt auch dabei. Moment einmal. Wann, jetzt gerade oder was? Ich krieg da normalerweise über E-Mail, wenn sich irgendjemand bei mir im Shop was kauft. Da, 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 wart. Na? Andere E-Mail? Oder letztes Mal schon? Wurscht. Frau Herzinger, vielen Dank. Ich hoff, der Pulli taugt dir. Wenn irgendwas fehlt damit, einfach reklamieren, zurückschicken, was auch immer. Das tut mir nicht weh. Es soll ja passen. Ne? Die Dinger sind auch nicht ganz billig, muss man auch mal dazu sagen. In den letzten Jahren ist das Klump so scheiße teuer geworden, dass ichs Kotzen krieg. Was mir auch leid tut, aber da kann ich nichts dafür. Wenn ich mal einen Platz hätt, tät ich einen Birger-Schrein bauen, kommt vielleicht noch. Gute Nacht, schön war's, bis Montag, Triple F und Mods, Herr Bachmeier, es war mir ein Fest. Nein, war schon letzte Woche nicht. Ja, ist er schon da quasi und er passt. Dann bin ich froh. Frau Herzinger, es ist mir ein Fest. Hoffentlich gefällt er dir. So, und jetzt gehen wir ins Bett. Meine Damen und Herren, ich bedanke mich für Ihre Aufmerksamkeit. Schon ist wieder eine Woche vorbei. Ja, was soll man jetzt da dazu sagen? Schöne Grüße an den Nachschau-Squad. Vielen Dank. Smash the Like Button. An alle neuen Zuschauer, die jetzt mit Sicherheit, ist kein neuer Zuschauer mehr da, weil warum soll sich derjenige das bis hierhin anhören? Ich weiß das nicht. Meine sehr verehrten Damen und Herren, drücken Sie den Abo-Button, aktivieren Sie die Glocke, die ganze Kacke, keine Ahnung. Und wer ein Vollbier-Squad-Leiberl braucht oder hier, Soundhell-Leiberl, is aa gut, is aa gut, is aa schön, is leicht im Dunkeln. Na, tut's net, na, tut's net, na, tut's net, Werbeirreführung, tut's net. Schaut bloß so aus, der Chris hat das so zeichnet. Dann gehen Sie auf birgaware.de und kaufen Sie ein. Dankeschön. So. Wann bist dann eine Woche weg? Also nächste Woche sehen wir uns noch und dann bin ich eine Woche weg und dann bin ich wieder da. Und dann bin ich einen ganzen August weg. Das sind so die zwei Urlaubswochen. Die fühlen sich jetzt dieses Jahr ein bissel blöd an, weil ich halt vor kurzem mal 2 Wochen weg war. Aber das hatte andere Gründe. Und die kehren wir unter den Teppich und dann redet man nicht mehr drüber. Freunde der Sonne, vielen Dank fürs Zuschauen, vielen Dank fürs Liken und Interagieren im Chat und überhaupt und sowieso. Schöne Grüße an den Nachschau-Squad. Triple F für die Moderatoren. Danke für die ganzen Donations. Danke für die Resubs. Danke für die Mitgliedschaften. Mein Maker, welcome to the squad again and again und zum 1000. Mal. Mir sehen wir uns am Montag mit Subnautica und nächsten Mittwoch möglicherweise mit dem Spiel fertig spielen oder mit James Bond. Vielleicht machen wir eine Umfrage. Schauen wir mal. Dann scheiß ich sowieso wieder drauf und dann spielen wir, auf was ich Bock hab. Wir werden sehen. Dann wünsch ich euch was. Schönes Wochenende, geht's außer, es wird heiß, stellt ein Planschbecken auf oder kauft euch einen aufblasbaren Whirlpool oder was weiß ich was dert's. Dert's ebbs. Dankeschön für alles. Kuss auf die Nuss, bis nächste Woche. Ha! Das muss gelangen, wart, den hab ich noch. Das geht net! Setz ich mir einen Hodder auf. So, das muss gelangen. Pfiat euch. Bis nächste Woche dann. Okay, ciao! Das ist der Wurstsalat, hab ich keinen. Herzlichen Glückwunsch.